Shit, das ist 20 Uhr, ich check's schon wieder nicht. Ich check's schon wieder nicht, es ist 20 Uhr. Geht da schon was? Geht da schon was? Geht da schon was? Geht da schon was? Weiß ich nicht. Ich geh noch Runden. Hauptproblem an dem jetzigen Abend ist, dass ich krieg jetzt eigentlich schon so gut wie leis. Geht da schon was? Ich weiß nicht. Stream läuft, läuft, läuft nicht. Ich weiß nicht. Jo, läuft. Ich mein schon. Du, ich mein schon. Aber erst einmal einigessen. Einigessen, bis überhaupt YouTube überhaupt einmal kapiert, was überhaupt los ist. Erst einmal langsam. Köstlich, köstlich. Behaglich. Schönes Wort. Hashtag behaglich. Diskret. Behaglich. Moment. Moment. Seitdem wir jetzt streamen, frag ich mich jedes Mal, wenn ich so da sitz, wie lange ich das durchziehen kann, bis die Leute weniger anstatt mehr werden. Moment. Hab ich! An diesem wunderschönen Mickerabend, 20 Uhr. Kinder, 20 Uhr, Kinder. So, ich hab was vergessen einzuschalten. Und da wirft schon wieder irgendwer mit Geld. Der Brunnenmax, es tut mir jetzt fast leid, wenn das nicht angezeigt wird, aber, oh, hoppala, was hab ich jetzt wieder da? Was tu ich? Ich kenn mich schon wieder überhaupt nicht aus. Was ist denn heute los? Weiß ich nicht. Ich hab ein paar Obstler gesoffen. Puh, pass auf, machen wir's so. Erst einmal den. Habe die Ehre an den Bichler, an den Chaos Tiger, an den Yiwi Kiwi, an den Maxwell, an den Firehunter, an den Darth Talion, an den Italiati, an deine Chill, deine Knirschem, an den Herrn Tischler, an den Hubermich, an den Wolf, an den Herrn Tischler nochmal, weil's wurscht ist, an den Herrn Leudl, an den Herrn Georg, an den Herrn Baumgartner, an den Herrn Wimmer, an den Herrn Eibel, an die Agrarwirtschaft Niederbayern, an den Herrn Obermeier, an den Geitschik, an den Lex TV. Da wo man mal vielleicht drüber nachdenken sollte, er muss ja, du weißt, der Herr Lex TV müsste eigentlich eine Erörterung schreiben. Sollen wir die miteinander schreiben? Was hat, Herr Lex TV, spam mal bitte. Ja, nein, spam nicht, weil sonst kommt der Dingsbot und tut. Aber schreib mal das Thema bitte, über was du eine Erörterung schreiben musst. Dann hab ich noch was, weil ich weiß halt nicht so hundertprozentig sicher, ob ich so hundertprozentig Bock auf Star Wars hab. Wahrscheinlich währenddessen, dass wir anfangen, hab ich schon wieder Bock. Ich weiß auch nicht, momentan ist so ein Moment, aber ich weiß nicht, ich hab irgendwie keinen Bock auf, ich weiß auch nicht. Warum ist denn der Ton schon wieder auf die Boxen? Mei, dieses Drecksprogramm, Alter. Hans Wurscht, haut dritt, vergelt's für den Zwickel. Irgendjemand um 5 Uhr hergeworfen, ja, wann ist der Herr Gerwin? Stehe mit dem LKW in Österreich vor Linz. Vor Linz. Linz ist nicht so weit weg. Oh, es ist doch schon gekommen, ne? Österreich, Linz. Vergelt's Gott, Alter, Special Greets nach Linz. Lass es dir gut gehen, ich hoff, du musst heut nimmer fahren. Wo haben wir jetzt stehen geblieben? So, Frage 1. Ich hab nämlich was installiert. Eigentlich wollte ich heut was anderes spielen. Ja, ich weiß das, weil wieder irgendein Superschlauer geschrieben hat, ich hab am Montag gesagt, 4 Wochen lang dasselbe Spiel spielen ist langweilig, bla bla bla, jetzt spielen wir doch wieder Star Wars. Da rechts oben. Da, um genau zu sein. Moment, ich mach meinen Chat weg. Chat weg. Oh, da ist mein Finger abgeschnitten. Gichtelfinger! Moment, ich schieb mich um. Machen wir so. Da herum. Da, genau da. Wenn du so mit deinem Gichtfinger und mit deiner Gichtelmaus oder wo du immer grad bist, hindrückst, dann ist da so ein kleines i. So, da alle im Stream die Merch-Geschichte am Montag mitgekriegt haben, um den geht's nicht, sondern um das eins drunter. Also eine Umfrage. Sollen wir mit Star Wars heut weiterspielen? Oder Bergdoktor! Na, Bergdoktor, den wir heut nicht. Ich war, um ehrlich zu sein, zu faul, dass ich die VR-Anlage aufbaue. Oder The Long Dark ausprobieren. Einfach so. Einfach keine Ahnung, einfach so. Weil wir's einfach können. An der Stelle jetzt mal Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Stiegi, vergelt's für den Zwickel, aber dort und möge der Saft in dir sein. Ja, das Hashtag NoHomo feiert man da. Haut's wieder Abstimmung aus, die schauen wir uns in 5 Minuten an und was vorne ist, ist Thema. Okay, ist das ein Deal? Wir werden schon wieder, der Paddy mit einem Euro. Vergelt's Gott, Brudi, küss dein Auge, küss alle Auge. So, jetzt sind wir wieder in den Chat mal wieder rein. So. Da ist keine Umfrage, bei mir ist da schon Umfrage. Wenn da bei euch keine Umfrage ist, start's mal in den Stream rein. Falls ihr schon seit einer halben Stunde herinsitzt, hat sich das bei euch vielleicht nicht aktualisiert. Da steht da drin, also eine Umfrage, die heißt: Doch ebbs anders? Fragezeichen. Dann steht dort Star Wars und dann steht dort The Long Dark. The Long Dark ist so ein bissel was, so ein bissel Survival-Geschichten, Erzählungs-, Episoden-Gedöns. Also ich hab's noch mal ganz kurz gespielt, das, glaub ich, ist, ich weiß nicht, das hab ich schon seit über 2 Jahren, hab ich das schon. Ich weiß dann gar nichts mehr davon. Ich weiß bloß, dass ich mir irgendwelche Stecker zusammen muss. Birger, du bist mein Flaschel Guinness. Oh, Guinness, ein Kenner. Herr Mettwurscht-Kaiser, ja, Respekt, Alter, Guinness ist geil. Ein Guinness ist so geil cremig, Alter. Da tät ich mich am liebsten einwickeln, Alter. Herr Müller, Landi, nein, Alter, ein Landi spielen wir so schnell nicht. Ein Landi spielen wir erst dann wieder, wenn Zuschauer zweg werden. Ich hab auch so gesagt, der Ecki, falls sich an den noch jemand erinnert, der hat auch entdeckt, dass er mit dem Landwirtschaftssimulator ziemlich viel Zuschauer abgreifen kann. Dementsprechend tut er nichts anderes mehr. Nothing for ungut, Ecki. Was, da ist trotzdem, das verstehe ich nicht. Bei mir ist da, warte, ich kann euch das auch zeigen. Moment. Ja, aber manche finden's schon. Ja? 55 Prozent The Long Dark, 44 Prozent Star Wars. Das, was das eine Prozent, wo das hingeklickt hat, das weiß ich nicht. Wahrscheinlich Alt F4. Keine Ahnung. Ich blend's euch ein, sonst glaubt's es mir wieder nicht. Da, pass auf. Jetzt sehen wir uns selber. Hans Wurscht! Halbe aufmachen. Ja, Hashtag Bierhirn. Was? Also jetzt sehen wir dann gleich die ultimative Biergerception. Oh, jetzt fangen sie zu eskalieren an. Aber da rechts, da könnt ihr sehen. Moment, seht ihr meinen Mauszeiger? Nein. Aber da steht, siehst du das, wenn's da herum hat? So, siehst du das, wenn's da herum auf das i gehst, dann fährt da rechts das Ding aus, da steht der Bierger.de, da schau hin. Aber da, doch ebbs anders, Fragezeichen, Star Wars oder The Long Dark. Na, klickst du halt da irgendwo drauf. Und für die, die es nicht sehen, macht's den Stream einfach mal ganz zu, macht's ihn neu auf und dann müsst's eigentlich drin sein. So, jetzt haben wir, schauen wir mal, wie lange das so geht. Das ist ein guter, das ist ein guter. Warte, da muss ich mein Logo da oben, glaub ich, wegmachen, weil sonst sehen wir bloß noch Birger, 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 Birger. Moment. Logo weg. Das ist gut, schön. Die ultimative Biergerception, Alter. Geht's ganz anders. Ja, kriegst Schlagerl. Bei Android geht das nicht. Bei mir steht da Stream und das Merch. Das verstehe ich nicht. Star Wars, was man hab ich schon, geht immer noch nicht. Bin ich besoffen oder warum seh ich? Sagt er, unter der Woche 25 Halbe erlenken ist nix. Wollt für Long Dark voten, hab aus Versehen auf Merch-Button. Du Volldepp. Ja, sorry, dann tu ihn aus, um den Scheißlink geht's nicht. Der ist da immer drin, falls es noch keinem aufgefallen ist. Schon immer. Bloß klickt halt keiner auf dieses Infozeichen da rechts oben, weil, glaub ich, kein Mensch weiß, dass es überhaupt gibt. Jenny schreibt, also ich war für The Long Dark, heißt übrigens, also die lange Finsternis, es ist kein. Frau geht tief, geht's für den Zirkel 1. Patrick, für Birger, grüß dich, das erste Mal, dass ich mal spend. Hast du verdient, du alte Freiwillige. Merci. Hast du verdient. Merci, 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 merci. Der Chaos Tiger fragt, welche Grafikkarte hast du? Das hab ich jetzt auch bloß gesehen, weil du 100.000 Emojis hintergehängt hast. Normalerweise müsste der Nightbot kommen, müsste der saubere Umdreh geben. Ich hab RTX 2000 Ti, 2080 Ti, Aorus Extreme, falls das jemandem was sagt. Für ein gutes Guinness muss denn so 111. 111, ja, bitte, ist eh klar, bitte, ja, eh klar. Ja, grad einmal, da kann ich ja hingehen, wenn ich mag. Da kann ich hingehen, wenn ich will. Verstehst? Ja, genau das meine ich. Schönes gestrichenes Glasl, Alter. Saures, cremiges Guinness ins Maul. Mag ich, gefällt mir. Na? Hab ich noch gemeint, ich kenn das Haus 111 nicht. Das ist so auf der Brennsumme hergeschwommen. Mensch, Kaiser! Ich hab einen Dampferaufsatz für die Shisha geholt. Richtig leiwand. Hashtag Pralinsquad. Dann lass es schmecken. Anders kann ich das nicht sagen. So, ich drück jetzt da auch mehr auf The Long Dark. Jetzt muss ich selber mehr aktualisieren, weil mich interessiert, wie es ausschaut. Was tun wir? Oh, Star Wars 53 Prozent, The Long Dark 46. Ja, Kinder, schaut nicht gut aus für The Long Dark. Dann müssen wir das nächste Mal spielen. Ich möcht jetzt gern spielen. Keine Ahnung, das ist mal was anderes. Ja, ist mal was anderes und so ein bissel gemütlicher, so hier Vorweihnachtszeit muss es sein. Star Wars Forever, Alter, zock Star Wars mal, schöne Grüß, fix wirst du grab. Ich wir net grab, ich bin schon sehr lang grab, das sieht man noch nie. Halt auf Twitch wechseln muss ich, sonst mag er mich net. Wimmersepp, ich mag, Wimmersepp, Alter, du heißt wie mein Fahrlehrer. Wimmersepp. Legst du Schlampen, fahr zum Mecki, legst du Schlampen, fahr zum Gickelmo, legst du Schlampen net ins Bankett aussi, legst du Schlampen, fahr in Kreisverkehr aus. O-Ton, mein Fahrlehrer wieder. So, Chat is wieder mal kaputt, den können wir gleich mal wieder zumachen, weil er schon wieder nimmer funktioniert. Hey, es schaut sehr nach Star Wars aus. Ja, es schaut sehr nach Star Wars. Hab ich auch nix dagegen. Hab ich auch nix dagegen. Hab ich auch nix dagegen, ja? Holen wir uns heut das Doppellichtschwert. Das holen wir uns heut. Scheiß auf den Story-Ding, das spielen wir sowieso nie fertig. Das dauert nämlich, glaub ich, noch 8 Stunden, aber is ja wurscht. Naja. Ah! Wo is denn der? Oh Gott. Auf die reagier ich normal nimmer. Bitte hört endlich auf mit dem Heisel und mit der Franziska, Alter. Das haben wir zugeschütt. Das Heisel haben wir zugeschütt. Da haben wir die Alte aus dem Video eingesteckt und haben wir einen Laster Beton aufgeschüttet, Alter, weil es gar nicht mehr geholfen hat, weil es gar nicht mehr gegangen ist. Ich weiß nicht, was wir spielen, aber Anlaufstock. Wie schaut's aus mit Lara Croft? Das ist schon lang vorbei. Aber da haben wir auch fast durch. Also da waren wir sehr weit am Ende. Da darf jetzt nicht mehr lang gegangen sein. Oder warum hast du gerade 80.000 Abos? Ganz ehrlich, da haben wir am Montag ausführlich drüber diskutiert. Vielleicht nicht ausführlich genug, aber für einen 100 Prozent Mundart-Streamer han 80.000 ziemlich viel. Sollen sie erst einmal nochmal. Wenn Star Wars kommt, dann ist heut der Glückstag von mein Gatterich. Wer ist denn der Gatter? Ach so. Leon, dann ist heut sein Glückstag. So, ich würd sagen, es ist 10 nach 8. Was tun wir? Spielen wir auch Star Wars. Scheiß der Hund drauf. Wo hab ich meinen Controller überhaupt? Ich bin schon wieder vorbereitet wie ein Steiner. Ich hab eigentlich damit gerechnet, dass, wenn wir das Spiel wechseln, dass dort Leute schärfer drauf sind. Jetzt schauen wir zur Sicherheit nochmal. Moment. So, aktualisieren. Wie schaut's aus? Ja, Star Wars 52 Prozent, der Long Dark 48. Ja, der Long Dark, die meisten wissen ja gar nicht. Wenn ich euch jetzt sagen tät, was der Long Dark ist, dann möcht ihr es vielleicht schon sehen. Also, das tun wir dann vielleicht nächste Woche. Ich mein, wir haben ja noch, wie viele Streams haben wir die Woche noch? Frau geht dahin! Vergeht's gut dir? Wie war das bei dir? Ja, war das bei dir, wie du daheim aus? Bin jetzt vor kurzem wo daheim ausgezogen und es ist geil. Erstmal merci. Ich wohne immer noch in meinem Elternhaus. Meine Mom ist ausgezogen. Keine Ahnung warum. Sprich, hab ich das nicht in dem Video erklärt, wo ich Anfang des Jahres, wo ich, wie soll ich sagen, wo ich angefangen hab zum Erklären, so, ich hab jetzt momentan so ein, zwei Monate nicht so viel Zeit und wir streamen bloß noch. Das ist mein Elternhaus hier. Deswegen mag ich da auch nicht weg und deswegen richt ich's ja auch her. Weil ich nicht weg mag. Preis versenken, jawohl, ja, vor allem im Dezember. Da springst du mal runter von der Brücke. Auf a 10 Zentimeter, auf a 10 Zentimeter. Auf a 10 Zentimeter dicke Eisschicht, Alter. So, Herr Dampfexpress, das ist wie beim Rhein, ne? Das möchte ich überlesen haben. Birger, der Long Dark hat mehr. Was hat mehr? Ihr müsst mal aktualisieren, Kinder. Was ist da? Nix da. Star Wars hat 55, der Long Dark hat 45 bei mir. Muss ich mal aktualisieren, Kinder. So, ich tät jetzt sagen, nimmer lang umeinander brabbeln. Haben wir überhaupt, hab ich überhaupt einen Spielton? Hab ich überhaupt was? Ah. Wo haben wir überhaupt? Wo haben wir überhaupt? Starte das Spiel! So. Wir starten. Wo ist mein Controller? Da ist mein Controller. Moment. So. Schauen wir überhaupt aus. Was, Alter, letztes Mal bin ich aufs Boot und nicht, was? Das Doppellichtschwert kriegst du später in der Story. Kriegt man das so und so in der Story. Ja, dann tun wir in der Story weiter. Ist ja eh wurscht. Wie weit haben wir? Ich glaub, wir haben ungefähr bei der Hälfte. Geht sich das hin? Vielleicht nicht ganz. Martin! Schicke! Alter, vergiss die Birger. Wait, die kann ich, jetzt während dem Stream kann ich denen sowieso nicht helfen. Superchat, also bei mir hat Long Dark 54. Jenny, das stimmt doch nicht. Das stimmt doch nicht. Das stimmt doch nicht. Das stimmt doch nicht. 55, 45. The Long Dark probieren mer nächste Woch amal, okay? Versprochen. Hast du Lichtschwert gekriegt später, sorry, das is schon mal do gestanden. Oder hat sich der Stream seit der Chat. Alter, wie lang das Spiel zum Laden braucht. Alter, ich hab die absolutäre, wirklich, also für normale Menschen. Ja, ich dät mer, wenn ich net streamen dät und wenn das net alles so war, wie es is, dät ich mer niemals diesen PC so zusammenstellen, wie ich ihn zusammengestellt hab, Anfang des Jahres, ja? Holy Snake, hey, hast meine Nachricht überlesen? Der BD-1 is so gut wie fertig. Oh, oh, oh. Du hast mir nur auf Facebook wahrscheinlich nochmal geschrieben. Da glaub ich, hab ich seit 3 Tagen nicht reingeschaut. Facebook schau ich relativ selten. Ich bemühe mich. Du kriegst von mir nach dem Stream oder spätestens morgen kriegst du Antwort. Der Mister Rules, SSD, Brudi. Ja, was meinst? Weiß ich net, wenn a i9 und a SSD net gelangt, dass das Spiel mal innerhalb von 60 Sekunden ladt, dann weiß ich halt auch net, was sonst. Mei, du kannst in der Story bereits mit dem Doppellichtschwert zerballern, aber na, was? Mei, du kannst in der Story bereits mit dem, das versteh ich, wie, versteh ich net. Sorry, wegen dem Caps Lock von vorher war am Zocken noch drin. Das is net schlimm. Is ja net schlimm. Solang keiner übertreibt mit dem Caps Lock, is net schlimm. Is net schlimm. So, jetzt müssen wir mal den Screen wechseln hier. So, mei Kruzifix, Maus, Arschloch, fick dich doch 17 Mal ins Arschloch. Selbiges. So, lass mich raten, der Controller geht net. Ja, der Controller geht, aber das Spiel geht net. Warum geht's Spiel net? Das Spiel geht so. Fortfahren. Ich hab privat, ich glaub, ungefähr 3 Minuten weitergespielt und hab versucht, wollt auf Dathomir, um mir das Doppellichtschwert zu holen. Wenn man das in der Story aber auch kriegt, bitte, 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 schreibt's mir das in den Chat rein, ob man das in der Story auch kriegt. Dann dän mer nämlich da weiter und net im fucking Dathomir. So, wo hammer jetzt da? Wo? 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 Wo sind wir? Auf alle Fälle ist der BD-1 da immer noch in seinem Türkis. Das kann ich so nicht stehen lassen. BD-1, du gehst wieder Full Black Mode. Black Metal ist Krieg! Der Just Play schreibt, ja, kriegst. Gut, dann machen wir die Story weiter. Holotisch benutzen, der sagt uns mit Sicherheit, wo wir hin müssen. Wo geht's hin? Zurück nach Kashyyyk! Stop it! Reisen! Ich möchte reisen! Reisen! Wissen Sie, trotz der vielen Action mit Ihnen beiden sehe ich mir immer noch gern die Spiele an. Solange Sie Ihre Gewohnheiten im Griff haben. Oh ja, nein, natürlich. Ich bin nur ein Zuschauer, keine Wetten oder sowas. Kein gar nichts. Wirklich? Ja, mir geht's nur um die Unterhaltung. Nichts ist schöner, als ein paar primitiven Grobianen beim Kämpfen zuzusehen. Coole Moves und rohe Gewalt. Ja! Captain, ich bin beunruhigt angesichts Ihrer Begeisterung für eine derartige Barbarei. Kennts ihr zwei Saufköpfe jetzt einmal die Fotzen halten und mit zum Planeten fliegen, wo ich hin möcht? Kruzifix, halt sei Maul! Irgendwie unterhaltsam. Ja, bla bla, barbarisch, irgendwelche Spiele, Fresse halten, Pilot spielen. Junge, wir landen gleich. Ja, Zeit wird's, Kruzifix, Alter. So, vielleicht soll ich dazu sagen, dass wir von dem letzten Planeten ja nicht einfach wieder zum Raumschiff gelaufen sind und dann heimgeflogen sind, sondern einen kurzen Arena-Kampf hinter uns. Hey, das Spiel ist so laut, das Spiel ist so laut. Wo ist der Ton? Ton? Schon laut. Schokomietz schreibt, bei mir passt alles. Okay, okay. So, what the fuck? It's my fucking mission, I don't know. Da waren wir auf alle Fälle schon. Da ist nämlich dieses AT-ST-Ding. Was liegt da am Boden? Da liegt was am Boden. Was ist da los? Da liegt ein Kopf am Boden. Normalerweise würde ich meine Zeit nicht mit Aufständischen verschwenden. Aber ich suche einen Jedi-Padawan. Und ich weiß, er war hier. Und dafür werdet ihr Ja, Alter. alle leiden. Ja, ja, bla bla. Da steht auf alle Fälle ein Wookiee. Marie haben den Weg zum Treffpunkt mit Tarfful markiert. Ah ja, stimmt. Wir müssen als Wookiee-Oberhaupt den Tarfful finden. Folge dem überwucherten Pass, um Tarfful und Mari in den Schattenlanden zu finden. Mister Wookiee! Ihr wurdet überrannt. Ich ahnte nicht, dass es so schlimm würde. Mit dem Imperium ist es immer so schlimm. Aber noch hast du eine Chance, alles zu meistern. Ich werde euch helfen. Du hast schon so viel getan. Danke, Cal. Ja, mir haben noch net mal die Hälfte. Oh, Mister BD-1, was ist mit dir los? Schau dir den Droiden an, der schaut genau aus wie der Droide aus dem ersten Teil, glaub ich, dem wo's die Fieß so verglieren. Scan that bitch! Scan the droid! Gonk-Droide! Na, falscher Knopf. Ah, didn't read! Didn't read! Wo müssen wir überhaupt hin? So, wo? Ah ja, das wird eh schon angezeigt. Da waren wir da schon überall? Da waren wir doch schon überall. Ah ja, das haben wir gleich. So, Vollsprint. Was hat er denn da wieder? Waffenlager. Fähigkeitenpunkt erhalten. Oh, jetzt haben wir drei Fähigkeitenpunkte. Jetzt können wir unser Schwert werfen. Das ist gut, das ist gut. Schwert werfen ist eine tolle Sache. Gonk-Droiden sind laufende Batterien. Der Lung Tien Kuan ist offensichtlich absoluter Star Wars Lore verrückt. Das sind Sachen, die weiß ich nicht. Ja. Wo zur Hölle soll ich hin? Da ist ein... Was zur Hölle? Was zur Hölle? Okay, okay. Hast du einen Mandalorian, also die Serie, schon auf dem Schirm? Ja, die hab ich sogar schon gesehen. Natürlich nicht ganz, aber ich hab schon Teile davon gesehen. So, jetzt müssen wir mal wieder outfiguren, wo wir überhaupt hin müssen. Aber der einzige neue Weg, der sich uns offenbart, ist der genau gradaus, nämlich da lang. Warum können wir da auf einmal weiter? Warum können wir da jetzt auf einmal weiter und vorher nicht? Abkürzung freigeschaltet. I don't get it. I don't get it. Boys! Cal, hörst du mich? Ja? Ich habe deine Funkfrequenz von Cere. Marie, bist du okay? Mir geht's gut, aber zu vielen anderen nicht. Hat Miriana dir die Koordinaten gegeben? Hat sie. Bin unterwegs. Gut, wir sind gleich dort, können aber nicht lange bleiben. Das Imperium sucht uns. Ich komm, so schnell ich kann. Du, ich mach mich auf den Weg, ich mach einen Vollsprint durch den Dschungel, damit nix passiert, ne wa? Vollsprint durch den Dschungel, ich seh überhaupt nix außer Stauen. Hashtag, Hashtag Stauen! Schauen wir mal lieber die Karten an. Haben wir da, ja, da gibt's nix zum Finden, drauf geschissen. Habe das dumpfe Gefühl, wir sind im Kreis gelaufen. Oh Gott, Birgit, oh Gott, verdammter Volldepp! Was hast du da schon wieder? Ah! Ah! Was ist das? Ah, Riesenschneck! Ah! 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 Hau mich nicht! Hau ich zurück! Was ist das für ein ekelhaftes Scheißding? Gehen wir hier entlang, BD. Oh, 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 der BD ist in der Kiste drin. Tu mal dein Mikro weiter weg. Dass du da reinspringst. Aber wieso? Wieso? BD. Neuer Lichtschwertschalter erhalten. Wow. Scan mal das. Schnackofatz. A Slück. A Slück. Das ist ein Riesenschneck mit, ist ein bissel, weiß ich nicht, da hat offensichtlich der Goaßbock sein Zipfel einmal sauber in eine Schneck eingezipfelt und hat gesagt, so, Slück. Angriffe sind langsam. Weiche ihnen aus oder laufe davon. Meide toxische Ausscheidungen. Ist aber nicht so geschmackig. Jetzt mal langsam, nicht, dass ich da wieder vom Ausgang vorbeirenn. Was ist jetzt? Ich weiß nicht, was soll mir die Musi sagen? Bleib bei mir, BD. Die sehen schnell aus. Ist aber nicht nett. Das is aber net nett. Was is das? Der mal ein bissel was für die Star Wars Lore. Scan the shit, ein Mückerl. Mückerl. Achte auf Angriffe von oben und nutze die Chance zum Gegenangriff, wenn du sie parierst. Verkürze die Distanz, indem du sie mit der Macht zu dir ziehst. Hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Brauchen wir gar nicht diskutieren. So. Die Frage ist nun, was gibt's da hinten? Ist was grün. Okay, da hinten ist was grün. Dann gehen wir da auch hin. Das ist aber nicht die richtige Richtung. Das ist nicht die richtige Richtung. Das ist nicht die richtige Richtung, Brudi. Da müssen wir, da müssen wir. So, um. Was haben wir hier? Okay. Ah ja, da können wir erst mal abchillen. Abchillen, ein bissel abgeiern. Eine Sau. Hansi! Stop it! Stop it! Stop it! Get some help! Warum denn schon wieder ein Zehner? Merci. Merci. So, ausruhen, damit wir dem Vogel gleich nochmal eine aufs Maul hauen können. Fähigkeitenbaum, ich möcht mein Lichtschwert werfen. Werfen möcht ich's. Wo geht das gleich wieder? Wo haben wir das? Da. Lichtschwertwurf. Cal wirft sein Lichtschwert nach vorne und zieht es dann wieder zu sich, um alle Gegner in der Flugbahn des Lichtschwerts zu treffen. Nice! Schauen wir uns mal an, wie das ausschaut. Das ist gut, das ist gut, das nehmen wir. Ja, das nehmen wir. Lernen, lernen. Wie geht das? LB und Y. Das werden wir gleich mal testen. Das werden wir gleich mal testen. Da, hier, verlassen. Los geht's, los geht's. Los geht's, Kinder, los geht's. Nice. Was haben wir da? Ah, ein bissel Schwingi, Schwingi. Schwing dei Ding. Aber wir müssen da garantiert dort den gelben Weg auf und dann. Was zur Hölle, das ist ja ewig, Alter. Das ist ja ewig. Ah ja, da kommen wir schon irgendwie hin. Jetzt schwingen wir uns erst einmal da um, so. Ja, hi. Hi. Oh, shit. Wallah, das ist voll stark. Alter, das ist voll stark. Was macht er da? Weiter Druck machen. Vorrücken. Jetzt. Verstanden. Zielen und Feuer. Ich bin an ihm dran. Ich regel das. LOL. Dieses Tempo. Ich bin fertig. Ich will hier nicht sterben. Kick to your face! So, jetzt genehmigen wir uns erst einmal den da. Dann schauen wir mal nochmal, wo müssen wir überhaupt hin? Ja, ja, rechts oben, okay. Da steht ja noch so ein Zigeuner. Gut, fuppdiwuppdiwupp. Ah! Ah! Arschloch! Chosen! Awwe zwack, awwe zwack, da kommt wieder der Böse. Komm schon, greif mich an! Schneller als ich dachte! Ich weiß jetzt auch nicht. Ich wollt schauen, ob man blocken kann. Offenbar nicht. Jetzt rollt sei Helm da irgendwo umeinander. Nein, da nicht. Das war, oh, das war der BD. War der BD. Bedo. BD, meinst du, du kannst das hier aufladen? Ja, freilich kann der BD das aufladen. Der BD ist der brutalste, oder? So, was haben wir da? Marie, bist du da? Ich bin bei den Schattenlanden, bei einem Kampfläuferwrack. Ah, Schnecko. Ah, da ist der, da ist der, da ist. Nähert euch dem Ziel. Gleich an ihm dran. Scheiße. Scheiße! Ich brauche Hilfe. Ja, gib mir mal den Stim. Da, schieß mir auf die Schneck. So, jetzt Moment einmal. Jetzt Moment einmal. Jetzt tun wir erst einmal die weg. Ah! Ah! Oh, oh, oh! Langsam! Ja, ja, tolle Wurst. Tolle Wurst, Mister. Hau ab! Hat keiner gesehen, zero deaths. Ja, was ist denn das? Also wenn man von dem Abefallen respawnt und dann sofort a Raketten ins Maul kriegt. Ich weiß jetzt aa net, gell? Ja, geh halt dann her! Oder hau ab! Lol. Ich kriege ihn nicht ins Visier. Ich erschieße ihn. Wie sollen wir ihn denn treffen? Jemand anderer soll hier raufkommen. Das ist unmöglich. Easy. Hör auf, dich zu verstecken! So, das muss a bissel schneller gehen. Das muss a bissel schneller gehen. Du zögerst dein Ende nur hinaus. Ah! Du wirst sterben wie der Rest. Bla, bla, bla. Hier immer nur bla, bla, bla. Gute Aktion, BD. Schneller! So, jetzt hammer wieder bei den Raketensäcken. Ja, soll sich ein anderer abknallen lassen. Sofort! Ich brauche einen Moment. Verstärkung im Anmarsch. Das Ziel blockt meine Angriffe. Nein, ich weiß nicht, was man gegen die Raketen tut. Beschützt mich. Ziehe mich zurück. Nur du und ich, Abschaum. Nee, die kotzt mich an! Nee, da hab ich vorhin. So, Maul halten jetzt. Wo muss ich hin? Okay, a bissel kraxeln. Der Eindringling ist hier. Du wirst es nicht. Hau dir mal so einen Raketenwerfer ins Gesicht! Ich glaub, dass ich deppert wir. So, können wir jetzt einmal eine Runde chillen? Wo, jetzt kommt der andere wieder her. Wieso? Wo? Du Arschloch! Weich aus, so viel du willst. Ich versuch's weiter. Nein, du. Hierher, BD. Easy, easy. Pro Gamer, bitch! So, wo hammer überhaupt? Ja, müssen wir da lang, müssen wir da lang. Lang, ich muss mich konzentrieren. Ah, ich mach jetzt nicht alle 5 Minuten sterben, müssen wir mal ein paar Meter mal. Ein paar. 1,5 Meter müssen wir mal da kriegen. So, wo hammer jetzt da? Was gibt's da? Da hab ich irgendwas gesehen, da gibt's was. Hä? Schnur? Ich sehe hier keine Schnur. Doch, da ist eine Schnur. Bzzz. Ah, das schaut nicht gut, das schaut gar nicht nach einer Bossarena aus. Nein, nein. Mir nicht. Nein, da tauchen wir jetzt auch gar nicht lang umeinander. Haben wir keine Zeit für so einen Scheiß. Haben wir keine Zeit für so einen Scheiß. Hier, Save Point, passt. Bei den Raketen drückst du am rechten Trigger zum Zurückschleudern und die fliegt dann. Das hab ich schon so oft probiert. Und irgendwie, die interessieren die selber nicht recht. Fähigkeitenpunkt schon wieder verfügbar. Was können wir noch als nächstes lernen? Ich weiß es auch nicht. Haben wir noch in Survival irgendwas? Maximales Leben. Ja, so ein bissel mehr. So ein bissel mehr Stim, weißt das schon? Stim-Kapazität. Das schon nicht schon. Aber jetzt hab ich aber Echo gefunden. Echo. Oh, was ist das? Was ist das für, das ist eine Sturmtruppler-Knarre. Psst. Los, weiter! Wir sind fast in den Schattenlanden. Das heißt quasi so viel wie, mir sin fast da. Ah, hab ich schon gesehen, wenn man die auseinanderschnipselt, wenn man die sauber auseinanderschnipselt, dann. Aua! Wieso hab ich jetzt nicht getroffen? Dann explodieren diese Mistkäfer nicht, das ist gut. Ah, ich. Riecht nach. Was ist das? Arschloch vielleicht? Das riecht nach Arschloch, Kerl. Wenn ich das da so seh, das ist doch, das mag mich doch, das frisst mich doch. Okay, außenrum, sorry, aber es ist, hau ab. Hau ab, geh außenrum, kenn ich nix. Was ist denn das wieder? Was? Kann man das? Aua! Was soll denn das? Geht's weg von mir! Hau ab! Was hat der? Das sind halt fleischfressende Pflanzen, ich seh's doch, das seh ich über 5 Kilometer. Ja, tu mir das scannen, aber ich mag mich nicht, bitte, bitte, bitte. Okay, scan den Shit mal, jetzt schauen wir mal, jetzt schauen wir mal. Diese Dinger imitieren Gerüche als Falle? Das erklärt den Joganbeerengeruch. Ziemlich gruselig. Rachenpflanze. Lichtschwert kann durch Kiefer schneiden. Wenn du gefangen bist, können dir Stärke und Kreativität das Leben retten. Tja, ich bin aber nicht gefangen, ich bin nämlich. Verdammte Scheiße! Ja, aber das Gefühl, ich bin gleich gefangen. Ah ja, man hat also kurz. Mit diese komischen Viecher da an der Seite, hau ab! Ja, ja, bla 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 bla. Ja, da kann ich ein bisschen kraxeln. Oh, was ist denn da los? Halt gefressen, du Saudepp! Verstanden. Oh Gott, gegen so ein. Ah, nicht gut. Ich sehe dich, Jedi. Nochmal schieße ich nicht daneben. Easy, easy. Ah, das schaut mir aa nicht gesund an da unten. Das schaut mir nicht gesund an, Kinder. Das schaut mir nicht gesund an. Noch dazu hat man da vorn irgendwo hin können. Ja, das sehen wir jetzt gleich. Das sehen wir jetzt gleich. Erst einmal oben da. Ja, das war so klar. Ganz tolle Geschichte. Ah, was ist da wieder? Ah, lass mich! Lass mich! Wenn ich das so mach, spring ich einfach drüber. Da spring ich drüber. Haut halt ab mit eine. Das erinnert mich ein bisschen an Dark Souls. Dark Souls 3, zweiter Endboss. Da fallst du auch ganz weit runter. Ah, das ist nicht schön, das gefällt mir nicht. Die komischen Viecher machen mich ganz nervös. Die machen mich. Ah, ah, ah! Was ich dir sag, ich will jetzt mal. Freilich haben wir die Schneck auch noch da, weil. Explodier, explodier, explodier! Zefix, so wieder aufpasst. Nicht gut, nicht gut. Ganz langsam. Wo schaust denn du hin, Kerl? Easy, easy, easy. Haben wir was gefunden? Au, jetzt sag, was ist? Obacht, wichtig, wichtig, wichtig. Unsere Ingenieure muss halten. That's what she said. Wir geben euch Deckung. Hinterhalt auf die Partisanen. Ja, so hab ich mich auch grad gefühlt. Und wenn ich da schon wieder seh, dass da schon wieder irgendeine eklige Scheiße von der Decke runterhängt, dann heißt das nichts Gutes. Das heißt einfach nichts Gutes, das wissen wir alle, wenn wir da sind. So, ein bisschen Wallrun, ein bisschen Wallrun hier und, ja, toll, und dann? Hast du so einen Ort schon mal gesehen? Ich auch nicht. Der Ursprungssee. Okay, okay. Okay. Skillpunkt hammer, glaab ich, zwaa. Ah, da müssen mer noch a bissel sammeln, da müssen mer noch a bissel sammeln. Schauen mer mal, net, dass mer da was übersehn haben. Haben mer da was übersehn? Haben mer da was übersehn? Schauen mer mal, luren mer mal. Da luren mer mal. Also links geht's quasi aa weiter, oder wie? Ich war jetzt eigentlich da hinten gegangen. Na, Schmarrn, ich schau in e ganz andere Richtung. Ja, is schon richtig da. Is schon, hammer schon richtig da. Bloß die Frage is, wo soll ich... Was hilft mir die Wind da? Wo soll ich da hinrennen? What is this? What kind of strange place is this? Okay, was auch immer das is. Ja, schwimmen mer einfach mit viere. Mal schauen, ob mer da irgendwo aufkommt. Wir werden sehen, ja, da. Da is der Spinnensepp wieder da. Oh, zwei Spinnenseppen. Ja, da freu ich mich aber. Erstmal Laserschwert to your face. Jetzt langsam. Ja, was du? Ich drück doch FX, du Spacken! Hey, pfui Deiwel, pfui Deiwel, hast gesehen, was deinem Kumpel passiert is? Chekov, das wird dir aa blühen. Sag dir, was is. Wieder zu langsam, Kruzifix! Ja, halt dei Maul, halt dei Maul! Nein, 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 nein! Ausweichen geht bei denen einfach net, wennst direkt davor stehst. So, so. Chill. Chillt's einmal, ihr Spinnenseppen. Wo müssen mer hin? Weg, auffi wahrscheinlich. Auffi is immer gut. Auffi is immer gut. Lichtschwert, auffihauen. Diese scheiß Mistviecher, wie soll ich ausweichen? Wie soll ich ausweichen? Oh, da hammer noch was gefunden. Hammer wieder was gefunden. Was gefunden? Was gefunden? Ist das? Da ist er! Was? Was? Ja, Weindl, ich tät a bissel aufpassen. Ich glaub, der Herr Dampfler is ein, zwei Tage länger dabei wie du. Unabhängig davon, wer angefangen hat. Wie wär's mit: Halt's einfach bei, ihr Fotzen! Da müssen wir irgendwo hin. Da müssen wir irgendwo hin. Haben wir wieder was gefunden? Da überall Echos, die helfen mir nicht weiter! Die Bäume. Ich spüre die Macht hier überall. Ja, das. Ah, da kann man auf das Viech kann man draufspringen, oder? Kann man draufspringen? BD, Mister BD, denk dir nix. Haben da noch irgendwo so Schwammerl? Ein paar so Schwammerl. Da seh ich noch ein Schwammerl. Ein kleines Schwammerl. So, wunderschön. Ah, komm schon, da komm schon, da komm schon. Außer mit dir. So, hier. Wow! Au, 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 au! Aua, aua! Maul! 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 Wirf mir ein Stim zu, BD. Stim, Stim to my face! Give me a stim to my face. Ja, da kann man mitspringen. Okay, für die Kiste, alles für die Kiste, Alter. Ich wusste, dass du da reinspringst. Was ist das, BD? Wow. Neues Poncho-Material. Kennts ihr eich des vorstellen? Nur wege Poncho-Skins hab ich mir des Spiel kauft. Nur deswegen. Waren jetzt da noch so Schwammerl, die ich noch net hergenommen hab? Irgendwie muss ich da uff. Irgendwie. Erkunde die Umgebung. Birger, sei eins mit dem Saft. Ah, da hinten. Ah, ja, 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 ich seh schon, da hinten is irgendwas, aber wie kommt man da hinten rein? Die Frage ist, Erstmal meditieren. Phase 1, meditieren. Wir müssen da irgendwie über die Holzmauer um. Da müssen wir irgendwie um. Wie kommt man da um? Das behagt mir nicht! Scheiße, sind jetzt die Drecksspinnenviecher wieder da, oder? Lass mich einmal lua. Da hinten ist der. Hä? Aber da vorne is auch noch e gelbi Wend, da waren wir schon, die haben wir übersehen. Die haben wir übersehen! Die haben wir übersehen! Dann rennen wir nochmal hinten rein, die zwei Spinnenseppen wahrscheinlich wieder, aber egal, die fotzen wir nochmal. Du musst aufs erste Schwammerl, dann aufs zweite. Ah ja. Ich glaub, dass da irgendwo weitergeht. So, Spinnensepp, erstmal Laserschwert to your face. Ah, du Wichsviech! Hallo, für was drucken die eigentlich auf Blocken? Kannst du mir das sagen? Die Attacke dauert einfach zu lang. Kim. Easy, easy, easy. Herr Weindl, Phase 1, du hältst jetzt dei Fotzen. Ursprungwurm interessieren keinen Menschen. Dampfmeister, du auch. Danke. So. Wir haben es gefunden! Da sollen wir Tarful treffen. Wo sollen wir da? Ach, da oben is e Schnierl. Die Schnierl hab's genau gesehen. Wow! Okay, das war nice introducing. Kommst erst einmal hier, schwing dein Ding, mach ein Salto und dann sag ich, habe die Ehre. Schön, dass du da bist. Pro-Gamer-Level, Alter. Pro-Gamer-Level. Was ist denn, what the fuck is Trickshot Army, Alter? Trickshot Army, Trickshot Army, Trickshot Army. Who the fuck is Trickshot Army? Die Jedi-Ritter retten. Abfahrt! Alter! Was ist jetzt kaputt? Cordova fand Weisheit im Löffel des Werden wir gerade geraidet? Ist das, ich bin's, Tim. Vielleicht findest du über Hallo Tim, ich bin der Birger. Mir geht's blendend. Wie geht's dir? Nimm das Atemgerät. Mittelmäßig. Warte mal. Is heit mal wieder so weit nach 3 Jahr? Nach 3 Jahr? Ja? Nach 3 Jahr? Raid-Grüße aus der Oberpfalz. Ich heiße nicht Tim. Ja, wo? Wieso schreibst du das denn dann? Moment einmal, Moment einmal, da muss ich jetzt mal schnell luren, wer, wo, wer, wo, wer. Wer eskaliert denn da schon wieder? Warum geht da nix? So, schauen wir mal, wer das ist. Wer ist der Trickshot? Mister Trickshot? Herzlich willkommen in, ja, du hast einen Raid bekommen. Ich bin schon. Oh, schauen wir erst einmal, was überhaupt los ist. Ich seh leider Gottes nicht, wie viele Leute das da sind und wer von wo kommt und überhaupt und sowieso. Keine Ahnung. Aber schauen wir mal. Ja, wenn sich da jemand eine Mühe gibt und vorbeischaut, ich hab auch schon bei ein paar Leuten vorbeigeschaut, so ist es nicht. Von wo kommt und überhaupt und. Wieso hör ich mich selber? Lass mich in Ruhe. Lass mich, lass mich. Irgendwas mit Cookies, Alter. Cookies. Ja, schauen wir mal, Mister Trickshot. Was machst du so? Was machst du so? Geht's dir so? Ja, so gut, mittel, geht schon. Wo sehst du dich in 10 Jahren? So, wart, wie heißt du genau? Ah, schreibts halt net so viel. Ihr dürfts eich net wundern, ich stream aa gleichzeitig auf YouTube und darum seh ich nur die Hälfte vom Trickshot TV Unterstrich. Was machst du so? Trickshots? Wo? In FIFA? Na, Moment, wart, Moment, ich schau, ich lua eini. Moment, ich lua a weng. Ich lua a weng. Ich lua a weng. Du bist ja grad gar net live. Wieso bist du net live? Versteh ich net. Versteh die Frage net. Ich versteh die Frage net. Also seh ich mich da quasi selber. Ja, das ist eine tolle Sache, das. Eine tolle Sache, das. Warum ist mein Chat schon wieder hin? Stop it! Stop it! Get some help! Stop it! Habe die Ehre und Grüße aus der Oberpfalz, net granteln. Wieso tu ich denn granteln? Habe die Ehre, Nasenbär. Da sin lauter neie Leit auf einmal in Twitch drin, schau hi. Weil mein Stream grad aus war. Am Ende raid ich immer jeden. Ja, und wen raidest du so? Ja. Dann herzlichen Dank für deinen Raid. Special Greets an deine Community und wo hat's ihr so her? Was macht's ihr so in eurer Freizeit und so? Danke. So, jetzt hat's mich total durcheinander gebracht, jetzt weiß ich net, wo wir hin. Alter, du kannst net, hallo, du kannst net einfach in mei Bude kommen, währenddessen ich mir grad ein ausführliches Gespräch mit einem verdammten Wookie führe. Ja, das gaut ich net. Ja, ja. Sag's ihm noch. Das Einzige, was wir können. Weiterkämpfen. Viel Glück. Vielleicht bis bald. Vielleicht bis bald. Ja, toll. Toll. Was? Erkunde neue Gebiete unter Wasser. Ja, das haben wir am allerliebsten, haben wir das. Am allerliebsten haben wir das, wenn Unterwasserlevel. Die waren schon immer die besten. Das waren schon immer die besten, Leute. Das waren schon immer die besten. So, jetzt geht's da unten irgendwo weiter, oder was? Ah ja, jetzt kommen wir da quasi, jetzt machen wir erstmal einen sauberen, machst du mal Käpfi. Machst du mal sauber Seemannskäpfi. Aber hau das Hirn net an. Hoppala, warte mal. X halten, um unter Wasser zu tauchen. Oh Gott. Entschuldigung, ich muss jetzt schon kotzen. A halten, um an die Oberfläche zu schwimmen. Kann ich quasi. Da kann ich net mehr auf Karten schauen, weil der BD net da kann. Ich muss speien. Muss ich brechen? Na. Muss ich brechen? Kinder, da muss ich brechen. Wo müssen wir? Ja, toll, jetzt wird mir Unterwasserkarten auch noch angezeigt. Geil! Ganz stark, ganz, ganz große Nummer. Aber ich hab, mein Bauchi sagt, wir müssen da hindrehen. Mein Bauchi sagt, irgendwo da müssen wir hin. Kann man da tauchen? Ah, bup, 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 bup. Scan. Was ist da los? Stop it. Gönn dir ein Glas. Wäh! Teufel! Kotzen hab ich net drauf. Das ist mei Hauptaufgab. Leit belästigen. Und Goaßmaß trinkende Menschen absagen. Finde einen Weg zum Ursprungburm. Die scheiß Ursprungburm. Haben halt schon für Hate gesorgt. Scheiß Ursprungburm, Alter. Nix kenn ich von einer. Ist mir scheißegal. Ich spring lieber auf einer. Merci für deinen Fünfer übrigens, Mister Trickshot. Boah, was ist da los? To your face! Ja, und Füß brennt schon hin. Brennen ihm Taxen. Da schauen wir zu. Da schauen wir. Ah, was? Wie? Wo? Hey, Schneckensepp! Ich hab da überhaupt nichts da! Maul! So nicht. Nein, so nicht. So, dann müssen wir mal aus der Kotze aussteigen. Und dann müssen wir ihm mal. Mit Harpun konnten sie Evich fernhalten. Sie werden erst aufhören, wenn alle ausgelöscht sind. Lebt jetzt der halbe noch? Kruzifix, mei. So. Wir haben jetzt da in ein Loch getaucht, um in ein Loch zu springen. Okay, das ist ja. Lass die Ursprungburm, das sind die besten Musiker. Ja. Geht so. Geht so. Wir müssen mal über ein, ganz ehrlich, manche Leute, also Boarisch hier und da schön und gut, aber es ist schon mal nicht schlecht, wenn man über den Tellerrand hinausschaut. Es gibt durchaus gute Musiker, die nicht Ursprungburm heißen. Die Musi sagt auch nichts. Oh, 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 ich muss. Nein, nein, nicht schon wieder die komischen Arschlochviecher. Hau ab. Ah, ich muss nach rechts. Okay. Jetzt ist die Frage, ist man schneller mit Springen? Ja, man ist definitiv schneller mit Springen. So, Kinder. Easy. Hat er mal Pro Game? Oh, wohin denn? Wollen wir lang? Bei den Dingern krieg ich Gänsehaut. Lehn dich mal nicht so weit aus dem Fenster. Was wer denn da jetzt gesagt haben, der BD-1? Lehn dich mal nicht so weit aus dem Fenster, okay? Ich seh kein Fenster, ich seh nur Dreckletten. Fixletten! Die Ursprungbuam san kani bayerischen Musiker, ja, aber sie werden eine Art von Musik machen, die unserer Kultur und der Österreicher Kultur et cetera dementsprechend sind. Schon wieder der Raketenwerfer, Sepp! Hau ab! Hau ab! Hau ab mit deiner Granaten! Hau ab! So, du bist ja erst einmal gut weiter. Du, da geh wieder und tauch ein wenig. Da geh wieder und tauch ein wenig. Servus. Ja, unter Wasser feilt mir nix. Oberkrainer Musi ist ein Kult. Ich verfolge ihn. Sofort! Ein ordentlicher Treffer. Holt ihn euch! Alles klar. Hab meinen Sturmtruppler verloren. Mei, der Typ da hinten nervt mich was mit seiner Scheiße. Stirb jetzt! Stirb jetzt! Thema beendet. Mich interessieren die scheiß Ursprungbuam net, aus. Ende der Geschichte. So. Wo's herkommen, was für Musi das machen, meinetwegen machen's Grindcore-Schranz, ist mir scheißegal. Ich schwing mich lieber unten. So. Bevor mir die komischen rosa Holländer-Tulpen da fressen. Sag mal, was müssen wir eigentlich tun? Hat irgendjemand aufgepasst, was wir tun müssen? Gott segne den Questmarker, Alter. Gott segne den Questmarker. So, wo haben wir da jetzt wieder? Zum Baum des Lebens kommen. Ist es ernsthaft? Ich hätt gern mal wieder eine Zwischenspeicherung, mir gehen jetzt Stims aus. Wäre das Imperium auf Kashyyyk auch so hartnäckig, wenn wir nicht eingegriffen hätten? Die Jedi sollen Symbole der Hoffnung sein, aber ich habe die Inquisition hergeführt. Marie und Tarfful bauen auf mich. Habe ich sie schon wieder gefährdet? Der Tarfful hat ziemlich dicke Dreadlocks, Alter. Jetzt haben wir gleich drei Fähigkeitenpunkte. Irgendwie sollte man mal skillen. Da können wir was. Sauber in der gesunden Drecksbrühe schwimmen, ja, das ist gut. Das können wir. Wir haben, hallo, wir haben Jedi Master. Ja, wohl, haben wir, Meister sind wir ja noch nicht. Aber wir haben angehend, wir haben Jedi Padawan, glaub ich. So. Was kann man da so brauchen? Mehr Leben, mehr Lebensregeneration. Was kann man sonst noch so? Hältst du verlangsamen, kann Cal alle Ziele in seinem Umfeld verlangsamen. Anvisierte Gegner werden länger verlangsamt. Das schadt vielleicht schon manchmal auch nicht. Oh, was ist das da? Greifmagnet. Durch Halten von Magnet kann Cal die meisten Gegner heranziehen und halten. Große Gegner können rücken. Das ist gut. Halten ist gut, da kann man die Leut unterbrechen. Das ist immer gut. Du kriegst bald das Doppellichtschwert. Das wollt ich hören! Kinder, das wollt ich hören! Oh, geil. Das war schon immer der geilste Move. Das war schon in Jedi Academy war's schon der geilste Move. Leut wiegeln, umdrehen und dann irgendwo runterschmeißen. Geiler Move. Müsst mit LB gehen, nehm ich an. Nehm ich an. Sparst du für später? Nein, ich mag Leut wiegeln. Und ich mag Leut wiegeln. Da müssen wir hin. Haben wir schon richtig. So, wo? Na, das schaut mir wieder nach Gichtlerei aus. Mindestens einmal. Er ist hier. Informiere die Inquisitorin. Ha, geil. Alter, was ist der für einer? Durchbrecht seine Verteidigung. Schluss mit Ausweichen. überlebst das? Ja, mehr Energie! Bin ich gspannt, wie der Truppler widder hoaßt. Die deutsche Sprache, beste Sprache, Alter. Elektrohammer-Auslöschungstruppler! Langsame, schwere Waffe bietet Möglichkeiten für Präventivschläge. Gelegenheit zum Gegenangriff während Erholung nach schwerem Angriff. Ja, das is schon immer das allgemeine Problem von fette Zweihänder. Du haust da damit zu, wenn's triffst, geht die Welt unter, aber wenn's net triffst, bist hin. Das is immer schon so gewesen. Schneller, Kinder, schneller. Schneller. So, haben wir jetzt da bald mal. Ah, schau, schau. Oh. Schaut nach Cutscene aus. Ja. Gib dir. Was ist das? Eine Bracca-Schrottratte spielt Jedi. Du bist der, bist du der Dampfexpress? Net der Dampfexpress, Entschuldigung. Wie heißt der, der Zahnlucken-Johnny, wie heißt der denn? Ich irre mich gerne. So, wieder aufpasst. Das is gar net Musik, wie ich Schuss ausweiche. War das ein Endboss? Kommt jetzt da ein Endboss irgendwann einmal? Darf mal wieder Zeit werden, wenn ich so drüber nachdenk. Alter! Stop it! Stop it, stop it, stop it! Stop it, stop it, stop it! Ein bissel kraxeln, oh Gott. Is ja gut. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Okay, jetzt weiß ich, wo ich hin soll. Oh, ein bissel rutschen. Ein wenig rutschen. Alter, was ist das? Was ist das? Na, du irgendwo. Es eskaliert leicht. Es eskaliert leicht. Okay, okay. Okay, okay. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. Ja, kriegen wir hin. Ja, wo fliegt denn der umeinander? Ein größeres Raumschiff hast du nicht gefunden, damit's da zwischen. Oh, oh, oh. Na, geht schon, geht schon, geht schon. Geht schon, geht schon. Bissel surfen, bissel absurfen. Es is ein bissel finster, aber sonst. Surfy, surfy. Surf and turf. Was ist das für ein Ding? What? Die neunte Schwester sucht uns, sucht uns. Ich meld mich. Andererseits hört sie die Übertragungen ab. Soll sie's selbst rausfinden. Hat da jetzt grad ein riesengroßer Drache das Raumschiff überzogen? Das erste so. Okay. Ein Thanos sei Willi. Ein Thanos sei Willi is quasi orange. Aber warum? Müssen wir überhaupt hin? Wahrscheinlich müssen wir halt da lang. Ich nehme an, wir müssen hier lang. Solange wir unter Wasser, können wir da kämpfen irgendwie nicht, gell? Oh, hoffentlich nicht. Ich hasse Unterwasser-Scheiße so stark. Das is in jedem, jeder hasst Unterwasser, schon wieder Spinnen. Unterwasser-Scheiße und Spinnen. Stell dir mal vor, es darf Unterwasserspinnen geben. Darf ich kotzen. Speien darf ich, Kinder. Oh, das is der Smaug. Ja, der war aber die falsche Farb gehabt für den Smaug. Ein Endboss kommt, wenn du das Doppelklingenlichtschwert kriegst und das is bald. Ja, das kriegen wir heut schon noch. Übrigens an der Stelle, es is 5 nach 9. Ihr habt jetzt genau 5 Sekunden Zeit für eine Pinkelpause. In der Zwischenzeit sag ich, hey, wenn's euch gefällt, lasst mir einen Daumen da. Ich möcht mich ganz herzlich bedanken fürs Zuschauen, für die rege Beteiligung am Chat. Chillt mal ein wenig im Chat, ja? Chillt mal ein wenig. Ursprungburm interessieren keinen Menschen nicht. Die anderen interessieren keinen Menschen nicht. Hashtag beep beep, Motherfucker. Okay? So, wenn's euch gefällt, lasst einen Daumen da. Wenn's euch nicht gefällt, lasst einen Daumen da. Nach oben natürlich. Der nach unten, der existiert nicht. Der existiert nicht. Ja, der existiert nicht. Chill mal deine Kniescheiben, Alter. Ansonsten, ihr habt jetzt genug Zeit gehabt zum Pieseln. Weiter geht's. Dum, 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 dum. Wieso geht da nix? Wieso geht da nix? Jetzt geht's wieder. Geht schon wieder. Ah, Moment, mal ein bissel. So. Hab schun gsehe, mir müssen hier Spinnen. Alter, da geht's ganz anders zu. Was is denn da los? Erst einmal sauber abgestohn. Erst einmal sauber abgestohn. Ja, ja, is schun gut, is schun gut, is schun gut. Schnaunzen, da geh mer her zu mir. Geh mer her zu mir. Hab di schun gsehe von der Seite. Hab di schun gsehe, wie's von links einer lurst, ich hab di schun gsehe. So, Itsy Bitsy Spider, da gehst her. Easy. Easy. Easy, Itsy Bitsy Spider. So, du kriegst es aa noch. In der Mitte auseinandergesäbelt. So, du. Na, da klang das Lichtschwert noch net hin. Da klang das Lichtschwert noch net hin, das is aber net so schlimm. Jetzt schauen mir erst mal, wo mir da sind. Jetzt schauen mir erst mal, wo mir da, da geht's ja überall hin. Brudi, da geht's ja überall hin. Was soll ich machen? Ich mein, was soll ich machen? Ah! Stop it! Was soll ich? Kann man da kraxeln? Is das kraxelbar? Nein. Wo geht's da hin? Hä? Wie soll ich da raufkommen? Da wird mir ein gelber Weg gezeigt. Wie genau soll ich da raufkommen? Weiß ich net. Gehen wir da hinten rauf. Sprint, Brudi, Sprint, Spr, Spr. Ja, is ja gut. Ja, is ja gut. Halt dei Maul. Halt dei Maul. Halt dei Maul. Halt dei Maul. Aua. Mei Gspei wird net alle jeden Scheiß umeinander. Aua. Das war knapp. Der, wenn mich getroffen hätt, hätt's mich wahrscheinlich gehabt, ne wa? Aber jetzt, wo geht's da hin? Da kann man springen, ich hab's genau gesehen. Wahrscheinlich kriegt man aber bloß wieder irgendeine behinderte Kisten. Lass mich raten, man kriegt bloß wieder irgendeine behinderte Kisten. Komm schon, BD. Komm schon, BD. Ja, obwohl, vielleicht gibt's ein Echo, ja, ein bissel was für Storytelling, ein bissel was für Storytelling, genau. Bissel was für Storytelling. Über Generationen pilgerten die Wookiees zu seinem Wipfel. Der Baum führte sie. Okay, der heilige Baum ist vielleicht interessant. Heiliger Baum, das ist mehr als nur ein Baum, er ist für den Planeten eine heilige Stätte. Er diente den Wookiees als Orientierungshilfe. Nice, nice, kann man machen. Erinnert mich ein bissel an... Ah, nein, eigentlich gar net. Eigentlich erinnert's mich gar net an Avatar. So, der gelbe Weg da war offensichtlich Betrug. Er war Lug und Betrug, war der Weg. Da müssen wir lang. Los geht's, Mister BD-1. So, was haben wir da? Ja, halt dei Maul. Blub. Halt dei Maul. Aua. Halt dei Maul. Aua, aua, aua. Mistviecher, Angesorchte. Gibt's da was Tolles? Nein. Gibt's da was Tolles? Nein. Ah, da kann man schon wieder springen. Hab's schon gesehen. Hab's schon gesehen. Aber wann das wieder? Wer weiß. Ja, irgendwie muss ich doch da raufkommen. Kinder, irgendwie muss es doch einen Weg nach oben geben. Da is auf alle Fälle so eine Wand, wo man umeinander laufen kann. Ah, da kann man kraxeln. Hab ich übersehen, hab ich übersehen. Mein Chat is übrigens schon wieder kaputt, ich kann nix lesen. Warum? Nein, das regt mich was auf. Ich muss mir irgendwas Neues einfallen lassen. Muss ich mir selber ein Programm schreiben, das mir die zwei Webchats ausliest, ohne dass ständig abkacken, wenn einmal fünf Nachrichten zu viel kommen. Mein Gott, Birger, was war denn das wieder für ein Kack-Noob-Move? Kack-Noob-Move! Schneller! Schneller! Die Leute haben nicht ewig Zeit, Birger. Du musst einmal schneller mal jetzt. So, hier lang, hier lang. Und bissel laufen. Ja, passt. Ja. Ja. Und wieder kraxeln. Kraxeln, hupfen, kraxeln. Wissen nicht, ob er freundlich ist. Das hat die neunte Schwester ausgeschaltet. Lass mich a in Ruh, du Riesenviech. Lass mich a in Ruh. Ich hab da nix da. Wow. Lass mich. Das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“-Vereinbarung. Okay? So. Was? Was ist jetzt? Steh auf. Neuer Versuch. Ich schaff's einfach nicht, Meister. Wirklich? Gut. Wenn du versagst, steh immer wieder auf. Das ist der einzige Weg zum Erfolg. Lass niemals zu, mein Schüler, dass Ego und Heuchelei dich bremsen. Lass los, was du zu verlieren fürchtest, und erhebe dich. Nun, auf ein Neues. Krieg ich jetzt wahrscheinlich mein Double Jump, seh ich das richtig? Jedi-Salto in der Luft. Gut, komm jetzt her zu mir. Du schaffst das. Nicen Stein! Wieder aufstehen, BD. Solange wir aufstehen, ist der Kampf nicht zu Ende. Endlich bin ich wieder da, wo ich vor der Ausbildung war. Ja, das wird jetzt kreislig. Jetzt werden die Wege schwieriger zum Erkennen, wenn du halt den Double Jump hast, weil du halt viel höher kommst wie vorher und jetzt bist 8 Stunden gewohnt. Cal hat seine Verbindung mit der Macht. Ah ja, wir haben neue Skills. Some new skills. Some new skills. Was ist das da? Was? Ein mächtiger Magnet, der Gegnergruppen ruckartig in Cals Richtung zieht. Ja, das mag ich aber dann auch nicht, dass alle gleichzeitig zu mir kommen. Gefällt mir nicht. Was haben wir da? Mit Präzisionsausweichen kann Cal Gegner kurzzeitig verlangsamen und eine geringe Menge an Macht regenerieren. Wie genau schaut das aus? Ja. Okay. Was ist das? Wartest du einen Moment, bevor du einen Angriff ausführst? Nachdem Cal sein Lichtschwert geschwungen hat, kann er sein Spezial... Ja, das interessiert mich auch nicht. Was ist das da? Erhöht die Reichweite von Cals Lichtschwertwurf. Das brauch ich, das brauch ich, Alter. Brauch ich. Cals maximale Macht erhöht sich. Ja, das schadt aber eigentlich auch nicht. Ja, es schaden mehrere so Sachen nicht. Ja, das skillen wir beim nächsten Mal. Was ist das da oben? Erhöht jeden Lichtschwertschaden. Okay. Okay. Der ist auch wichtig, der ist wichtig. Den werden wir uns als nächstes holen, meine ich. Na, mehr Damage, mehr Damage, mehr gut. Ja, mehr Damage ist einfach automatisch mehr gut. Kannst mir erzählen, was du möchtest. Ist mir wurscht. Mir wurscht. Mir wurscht. Sauber wurscht. So, was wir jetzt aber mal schnell tun, was mir nicht wurscht ist, ist, dass dieser verdammte Chat nicht funktioniert. Ja, kann ich nicht umgehen damit. Mag ich nicht, mag ich nicht. Das mag ich nicht. Mag ich nicht. Ja, das ist ein Kass. Ja, totaler Kass. Da haben wir einen Devil, den kann ich lesen, einen PO4, so blub, gut, alles in Ordnung, alles klar. Stresst euch heute einmal nicht so viel, was ist denn heute los? Ja, der ist mal verhungert. Der ist mal wieder verhungert. Ja, okay, wir müssen mal mit zwischenschwingen. Wir müssen mal mit zwischenschwingen, das hilft nicht. Das hilft nicht. Ah, nochmal zurück aus, ja. Alter! Sollst du nicht bis in den Himmel aufschwingen oder sollst... Ha, wir haben ja einen Doppelsprung jetzt. Den werde ich so oft vergessen. Ich sag's euch, den werde ich so oft vergessen. Sprinten, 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 sprinten. Verletzt. Können wir ihm helfen? Ich mag ihm aber helfen, er ist ein guter Typ. Das ist ein guter Typ, der hat uns geholfen, wir helfen ihm. Ja, aber er fliegt halt davon. Und er ist so groß wie ein verdammtes Flugzeug. Ich weiß nicht, ob ich ihm helfen kann. Scheiß abgefuckte Flugviecher, Alter. Scheiß ab, oh, da is er, da is er. Oh, da geht's aber weiter uff. Da geht's aber weiter uff. Und vor allem geht's später weiter obi. Schöner Baum. Erinnert mich ein bissel an den Mana-Baum. Guter Mana-Baum. Kennt ihr bei Secret of Mana? Hat jemand das Glück gehabt, dass er in dem Zeitalter aufgewachsen ist, wo Secret of Mana ein aktuelles Spiel war? Hat jemand das Glück gehabt, dieses Meisterwerk genießen zu dürfen zu einer Zeit, wo's berechtigt war und genau eipasst hat? Ja, Kennybirger war eine saugeile Zeit. Das is lang her, das war in den 90ern. Gute alte Zeit, ich bin ein alter Lappen. Das ist ein bissel traurig. Der Krieg endete hier nie. Alles, was wir getan haben. Secret of Mana, Herzerlounge, schreibt die Steffi. Ja, ich seh schon, Frau mit Ahnung. Frau mit Ahnung! Hilf mir bitte. So, und jetzt? Also, du bist aber auch die Zelda-Frau, oder? Ja, wen frag ich da? Is eh klar, dass du's kennst. Ah, was tu ich denn? Ja, mir legen da übrigens riesengroße Distanzen zurück, muss ich sagen. Geht schon schnell. Oh, wir haben einen Rastplatz. Einen Rastplatz, bitte! Der Zane schreibt, die 90er waren sowieso geil. Das stimmt, das stimmt. Aber das sagt ja jede Generation, glaub ich, so von sich, dass die geilste Zeit genossen hat. Irgendwie. Aber die 90er, ich find halt geil, dass mir beides noch mitkriegen, also die aktuelle Internetzeit und die damals 90er-Zeit, wo's weder Handys noch Internet gegeben hat. Das is was, das is für uns absolut hier einzigartig. Weil unsere Eltern sind zu alt, dass den ganzen Handy-Internet-Scheiß richtig kapieren und umreißen. Die viel zumindest. Auch nicht alle, sag ja. Der letzte seiner Art sein. Was ist das? Mit dem müssen wir lesen, der ist wichtig. Der letzte Shio-Vogel. Dieser Vogel könnte der letzte seiner Art sein. Die anderen sind längst tot. Das ist aber traurig. Da mag ich nix wissen davon. Da mag ich nix wissen davon. Da mag ich nix wissen. Dann helft mir verdammt nochmal dem Vogel. Ich schwör der neunten Schwester, der Ninth Sister, die, wenn dem Vogel was tut, dann komm ich und scheiß ins Gesicht. Es war so klar, dass ich da wieder irgendeine Scheißtasten drück. Geht schon. Geht schon! Easy, Alter. Easy. Birger hat das Movement eines Panthers. Oh, Vogi geht's nicht gut. Vogi! Vogi, ich komm! Vogi! Vogi, ich komm! Ich tu dir nix! Der blirrt! Helf ihm! Helfen, aber wir müssen vorsichtig sein. Ich will ihn nicht verschrecken. Hey, alles okay. Wir wollen dir nichts tun. Ja, das versteht er. Wir sind Freunde, ja? Freunde. Ja. Da bin ich mir sicher, dass der verdammte Riesenvogel besser versteht. Anstatt dass er sagt, Freunde. Das ist das Erste, was ich tue, wenn ich ein Alien irgendwann einmal sehe. So, jetzt einmal so weit kommen, das ist das Erste, was ich sag. Ich will dir nichts tun. Freunde, Alter. Freunde. Am besten noch im Dialekt. Freind. Freind. Sauft ma einen. Das Allergeilste wär, wenn's Alien sofort dingst so: Hab ich gewusst, dass das ganz normale Leute seid. Ist gut. Nicht gut. Gefällt mir nicht. Bip, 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 bip. Ein Teil des Schiffs der neunten Schwester. Wir müssen ihn entfernen. Das tut jetzt weh, okay? Tut mir leid. Danke, BD. Haust ihm ins Zimmer, jawohl. Das war's. Wow. Ja. Es war das Mindeste. Achtung, etwas für die Star-Wars-Lore. Ich bin mir nicht sicher, ob man so einen Vogel schon mal irgendwo gesehen hat, aber wenn's der letzte seiner Art ist zu diesem Zeitpunkt, dann glaube ich, ist er in Clone Wars nicht vorgekommen. Shio-Vögel sind so selten, dass sie lange Zeit als Kreaturen aus dem Reich der Legenden galten. Aufgrund seines Körperbaus und seines Gefieders kann der Shio-Vogel über weite Strecken gleiten, ohne allzu viel Energie aufzuwenden. Da sich der Shio-Vogel seine Energie außerordentlich gut einteilt, verlässt er nur selten sein Nest. Experten vermuten, dass ein erwachsener Shio-Vogel nur einmal pro Woche jagt. Da sich Shio-Vögel von Slyks und Vishoks, was war denn gleich wieder Vishoks? Weiß ich nicht mehr, ernähren, gelten sie als Beschützer der Wookiees und Wroshyr-Wälder. Ein kurzer Blick auf einen Shio-Vogel ist ein seltener Glücksfall, der dem Betrachter Frieden garantiert. Schön, gefällt mir sowas, gefällt mir. Gefällt mir. Gefällt mir. Schön, haben wir wieder was gelernt. So, wo wir hin müssen, wissen wir nicht, aber was ein Shio-Vogel so kann, das wissen wir schon. Wo ist jetzt hingegangen? Rechts hinter mir, da lang. Vogi! Best friends forever, Mister Vogi! Oh, der, oh ja. Nimmst du uns mit? Ja! Bester Vogi, Alter. Bester Vogi! Der Traum eines jeden Kindes und jeden erwachsenen Mannes, einmal auf so einem Viech reiten. Auf dem Fuchur zu meiner Zeit zum Beispiel. So viel hat das Imperium noch nicht angerührt. Gefällt mir. Und richtig, es ist mal wieder Zeit für Vogel! Bester Vogi! Hashtag bester Vogi! So eine Szenen sind immer gut, die sind immer gut. Immer. Wenn der Harry Potter auf seinem Nacht-, heißt das Viech Nachtschatten? Ich weiß nimmer. Ich weiß nimmer, wie das der geflügelte schwarze Greif im Prinzip in Harry Potter heißt, aber das ist eine geile Szene, wenn er auf dem, der Aloysius schreibt Peter Figi. What the fuck? Wie hat denn das Viech vom Harry Potter geheißen? Das war auch nicht der Schwarze. Reit er nicht auf beiden? Schattenschnabel? War nicht der Schattenschnabel? Oder irgendwie so. Oh, wir haben ein, Achtung, oh, wir haben was gefunden. Wir haben was, ah, Lichtschwert. Ja, der Hedwig ist sei Eule, das weiß ich auch. Seidenschnabel hat er geheißen, richtig. Aloysius, sehr schön. Sehr schön. Und es ist ein Hippogreif, da hat der Herr Dampfexpress hat er recht. Seidenschnabel, richtig. Nicht Schatten. Was war dann das? Weißt du, was mir das sagt? Ich weiß, was ich bis Weihnachten tue, nämlich alle fucking Harry Potter nochmal anschauen. Lesen werde ich es nicht nochmal in meinem Leben. Also ich hab auch nicht alle gelesen, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Here we go! Doppellichtschwert, bitch! Das Doppelklingenlichtschwert ist in puncto Massenkontrolle überragend. Überragend! Setze Machtangriffe ein, um größere Gruppen zu überwältigen und zu besiegen. Blocke nach der erfolgreichen Abwehr eines Blasterbolzens weiter, um weitere Bolzen auf deine Gegner zurückzuwerfen. Nice. Nachtschatten war doch das Viech aus Dragons. Stimmt, stimmt. Das Schwarze war Thestral. Das war was anderes, richtig. Das seht doch auch bloß sei blonde Freundin. Wo ich auch nimmer weiß, wie's heißt. Was mir sagt, ich muss Harry Potter anschauen. Muss ich. Jetzt, ja, Weihnachten, muss ich mal. Hilft nicht. Harry Potter Universum ist eines der geilsten, die jemals erfunden. Luna heißt's, richtig, korrekt, korrekt. Für was hab ich euch? Für was hab ich euch? Und für was hab ich Doppellichtschwert? Das gar kein Doppellichtschwert ist! Wie fällt denn das aus? Wie kann ich's machen? Wie kann ich da, wie kann ich? Lichtschwert, ach, da, guck mal. Alter, wie geil, Alter. So, was wir jetzt noch tun ist, ich möcht sofort a Rotes. Ich möcht sofort a Rotes, einfach nur weil Maul. Star Wars Fans wissen, was ich mein. Luna Lovegood heißt, das is richtig, das is richtig. Farbe. Ja, mir haben blau. Dann nehmen wir wieder blau. Grün is a bissel so. Na, grün mag ich net. Na. Na, Sender. Wow. Also, sag mal, gibt es Leit wirklich was ab, da das Lichtschwert zum Modifizieren? Ich mein, natürlich in Nahaufnahme schaut's gut aus und so, aber du siehst ja das sowieso net. Golden. Schwarz. Schwarz is geil. Schwarz is geil, nemm ich. Nicer Stab, Alter. Nicer Stab, nicer Dicer. So, wo müssen mer hin? Wo müssen mer hin? Ja, grad, haben wir eh schon da. Haben wir eh schon da. So, was is jetzt da los? BD-1, scan mal ab. Endlich. Endlich. Habe ich es gefunden. Das Astrium. Wie Zeffo-Weise es vor Jahrtausenden benutzt haben. Hier in meiner Hand ruht ein Teil galaktischer Geschichte. Oh, dafür kann ich Tarful niemals genug danken. Weißt du, was das bedeutet, mein Freund? Wir müssen nicht zurück nach Dathomir. Die Dunkelheit hat jeden Versuch vereitelt, das Astrium in Kujats Grab zu finden, aber die Macht, die Macht bereitet uns einen neuen Pfad. Kujats Grab. Okay. Was ihr da grad über Weihnachtsfilme diskutiert, die besten Weihnachtsfilme sind gefälligst Gremlins 1 und Gremlins 2. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Gizmo, Kaka. Die best movies ever. Vogi, best Vogi, best Vogi, best Vogi. Ah, das heißt nix Guts. Also entweder fliegen wir nochmal oder das heißt nix Guts. Vogi? Vogi, what's the matter? Da gibt's was, da gibt's so interagieren. Vogi, best Vogi ever. Best Vogi, best Vogi, best Vogi. Das war so klar. Das war so klar. Ich hab das Gefühl, ich muss irgendeinem gelben Fettsack eine aufs Maul hauen. Ja, das war klar. Hab ich dich wieder. Du schadest niemandem mehr. Ich weiß gar nicht, warum die zweite Schwester dich für so wichtig hält. Sie mag Souvenirs, aber Erinnerungen sind mir egal. Und ganz ehrlich, du bist meine Zeit nicht wert. Also machen wir schnell. Du Quampertz Kampfkeibe, das werden wir dann schon sehen. Greifst du mich jetzt an? Komm schon! War das schon alles? Komm wieder her! Nicht schlecht für Abfall. Und für einen Jedi? Ist doch das Gleiche. Was ein cooler Spruch, fette Arschfott-Dude. Okay, sie hat ein Doppellichtschwert, nicht gut, nicht gut. Oh, da hab ich nicht kommen sehen. So, okay. Jetzt einmal ganz langsam, gute Frau. Jetzt einmal ganz langsam, gell? Lichtschwert to your face. War das schon alles? Hier! Das ist ein Punkt für mich. Mist, Sir. Ich kann warten. Wird nix. Zeit, die anderen. Ja, des is net einfach. Des is net einfach, des is net einfach. Kriegen mer schon. Kriegen mer schon. Des is net einfach, gfallt mer. Ja, des sin die Sachen, auf die ich wart. Was? Nimm a Klinge, is besser. Wieso? Nimm a Klinge, sonst brauch, okay. Wenn's ihr des sagts. Wenn's ihr des sagts, Kinder, dann probieren mer des aus. Ernsthaft, du fettes Arschloch! Ja, oamol auf d'Seiten rutschen glangt net. Nur ein Kratzer. Des nervt halt. Los. Oamol auf d'Seiten springen glangt net, oamol auf d'Seiten springen glangt net. Lass dich. Tolle Idee, Birger. Hinchargen, wenn sie chargt. Gute Idee. Kannst du keinen Treffer einstecken? Ich brauche einen Stim, BD. Kann ich aa, da is er eh. Oh. Verhungert. Oh, das hat wehgetan. Der is net nett. Kruzifix, wieso? Alter, sonst geht's doch schon noch gut, oder? Das habe ich kaum gemerkt. Nein! Stirb! Tja, keine Arme, keine Kekse, du fettes Arschloch! Es ist vorbei. Als Inquisitorin weiß ich, dass kein Rückschlag zu groß ist. Wenn du dich selbst verloren hast, dann ist ein Arm das Geringste. Weißt du, ich war auch ein Jedi. Ich würde dich gerne anwerben und zerbrechen sehen wie den Rest von uns. Is jetzt die noch net hin? Darauf folgt Isolation, Folter, Verstümmelung und deine Freunde. Von denen lässt du die Finger, verstanden? Niemand stoppt das Imperium. Du bist doch, du. Bring's um! Nice. Das war das Ende eines Inquisitors. Das ist eine Fleischwunde. Hey, Vogi! Du wärst tot. Vogi! Ein bissel kasig is er, der Vogi. Vogi is ein bissel kasig. Dir geht's gut. Wir müssen zurück. Cere und Greez erwarten uns. Bester Vogi, fette neunte Schwester, Zauber zerschnipselt. Aber die is noch net tot. Die is noch net dot. Das wissen mer alle, wenn mer da sin, dass die noch net dot is. Ja, so schlecht hab ich mich gar net angestellt, gell? Beim ersten Mal darf man schon einmal sterben, weil, keine Ahnung. So. Fähigkeitenbaum. Wir haben vier Fähigkeitenpunkte, das is gut, jetzt können mer nämlich zwei Skills nehmen. Generell erhöht jeden Lichtschwertschaden, eine damit. Brauchen mer. Was kann ich das nehmen? Muss ich da zuerst. Na ja, gut. Hilft net, den müssen mer uns genehmigen. Ich möcht da auf, ich möcht mehr Damage machen. Mehr Damage, mehr gut. Mehr Damage, mehr gut. Ganz einfache Rechnung, da braucht man kein Mathe, Physiker, Chemiker, was weiß ich sei. So, wo müssen mer jetzt überhaupt hin? Den ganzen scheiß Weg wieder zurück, geh, leck mir am Arsch. Geh, leck mir am Arsch, das muss ja schneller gehen. Das gibt's ja net, das muss ja schneller gehen. Ich behaupt aber auch, die is net tot. Sag ich dir, oh, da haben wir was gefunden. Vielleicht gibt's da endlich das rote Lichtschwert, das wär super. Hey, BD, hilfst du mir mal? Er macht dann auf, wenn er schon gehackt, das Mister BD-1. Und los geht's. Was ist das, BD? Uh, wow, neues Poncho-Material. Weißt, was ich mit deinem Poncho-Material tue? Du kannst mir am Arsch lecken mit deinem Poncho, Poncho, Poncho hier, Poncho. Was soll jetzt da? Achso, ja gut, bin ich schon start. Bin ich schon start, aber wir haben sie graben. Jawohl, geht schon. Geht schon, kriegen wir schon. Ah, man kann ja mittlerweile, man kann ja mit dem Robomann da aufdüsen. So schnell is er net, der BD-1, aber das langt schon. Was ist da? Wolleck, Alter. Kinder! Wir haben hier ein Doppellichtschwert. Ich habe keine Zeit für dieses Gedöns. Was ist jetzt? Warum gehst du jetzt bloß? Ist da hinlaufen, bevor er wieder mit der Raketen auf dich schießt, Alter. Was hat mir jetzt da hinten? Lul. The lulz! The lulz are real! Ah! Spitze, Spitze, Spider! Spider! Kim! Ja, wenn du da einmal rausgefunden hast, wann du blocken musst, dann. So, was ist jetzt da? Ja! Ja, ist recht, du Spacken! Auf Wiedersehen! Habe die Ehre, servus! Was hat jetzt der BD-1 da umeinander pippt? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ja, kriegen wir schon. Ah, wen haben wir da schon wieder? Mei, du mit deiner scheiß Stasis-Kacke, du Spacken! Bla, Spacken, kannst überhaupt nix. Ja, halt aus, da kommt man zurück. Ah, irgendwo kommt man schon zurück, da muss man schon irgendwie was, ja. Mehr Arbeit, mehr gut. Na, Chef, das haben sie nicht gesagt, das ist nicht richtig so. Na, was kommt da jetzt da? Was gibt's jetzt da? Was genau passiert? Kommt da Lift her, ist richtig? Ah ja. Ein kleiner Aufzug. Ja. Ein bissel nette Fahrstuhlmusik. Dum, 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 dum. Dum, da, dum, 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 dum. Okay, das war Jeopardy, aber das ist ja nicht so schlimm. Das ist nicht so schlimm. Und weiter geht's mit Vollgas. Servus, liebe Bürger. Ah, ah! Haltet genügend Abstand. Maul halten, auf Wiederschauen. Aua! Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Wo muss ich überhaupt hin? Na ja, gut, doch wieder zurück. Ah, falscher Knopf. Ah, falscher Knopf. Sag mal, wo macht man gleich wieder Zeit langsamer? Ach, da. Ich werde dich aufhalten. Das glaub ich nicht, dass du mich aufhalten wirst. So, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Weiter geht's. Moment, kurzer Lagecheck. Kurzer Lagecheck. Wie kommen wir jetzt da am schnellsten wieder zurück? Doch keinen blassen Dunst, Kinder. Keinen blassen. Kein Dünstchen hab ich. Der Lift da rechts, hä? Wie kommt man da hin? Rechts eine, Lift auf, Lift heim. Okay. Los geht's. Rennen. Servus, grüß Gott. Ich möcht bloß heim. Lasst's mich in Ruh, ich möcht bloß heim. Geben wir uns mal lieber ein Stim. Kannst du mir helfen? Bevor es wieder zu spät ist. Bevor es wieder zu spät ist. So, wo sind wir? Haben wir eh schon fast daheim. Los geht's. Vollsprint. Ab in den Lift. Ab in den Lift. Was ist da los? Interagieren. Los geht's. Haben wir halt wieder schön, weil das geht sich so genau hin, dass du alle 2 Stunden so oder alle 1,5 Stunden mit weniger Labern wahrscheinlich so einen Abschnitt schaffst. Ist gut gemacht, ist gut gemacht. Das kann man noch 2 Wochen spielen wahrscheinlich, das Spiel. Wie weit sind wir denn grob? Haben wir die Hälfte? Haben wir die Hälfte schon, oder? Über die Hälfte haben wir schon. Wenn wir noch nicht über die Hälfte sind, dann muss ich sagen, umfangreiches Spiel. Kannst du sagen, was du möchtest. Cutscene-Zeit, Schnaunzen halten, Schnaunzen halten. Cordova glaubt, der Schlüssel zum Gewölbe ist auf Dathomir. Ist der Wookiee gefunden? Ja. Aber es ist gefährlich dort. Das Imperium ist überall. Inquisitoren? Na ja, Trilla. Die zweite Schwester. Sie ist erstmal weg, aber sie verfolgt uns noch. Die neunte Schwester ist besiegt. Selbst in der 2000 Jahren in der Zukunft irgendwann. Damals in den Klauen des Imperiums wehrte ich mich, Cal. Hat man immer nur einen Metallsalzstreuer. Ich schwor, dass ich lieber sterben würde, als zu reden. Aber dann kam der dunkle Schatten über mich. Er war schlimmer als jeder erdenkliche Albtraum. Doch ich kämpfte weiter. Aber am Ende zerbrach ich und lieferte ihnen Trilla. Ich weiß, dass das niemals wieder gut zu machen ist. Aber noch besteht die Chance, die anderen auf dem Holocron zu retten. Okay, also, die neunte Schwester sprach davon, ein Inquisitor zu werden, als ob das unvermeidbar wäre. Ihr habt dasselbe durchgemacht wie sie, seid aber nicht beigetreten. Cal. Schon okay, Cere. So, der Dampf. Wir finden Cordovas Holocron. Der Dampfi gut erkannt, wie viel Salz möchten der da noch auf? Ja, wobei, wenn ich die blaue Plörre da anschaue. Nimm die Laser aus meinem Essen! Was zum Essen, Alter? Das ist ein Haufen Salz, mehr kann das nicht sein. Jetzt bist du eine Viertelstunde da gesessen, du hast gesagt, Mann. Das dauert einmal bloß. So, wo müssen wir hin? Ab nach Dathomir! Da waren wir noch gar nicht, glaub ich, oder? Auf Dathomir waren wir noch gar nicht. Was ich schon gelernt hab auf alle Fälle, Dathomir ist ein Darth Maul sein Zuhause. Allerdings hab ich schon wieder vergessen, wie ein Darth Maul seine Rasse genau heißt. Falls es jemand weiß, feel free to write into the chat and klär uns auf. Wir sind unterwegs nach Dathomir. Wir sind unterwegs nach Dathomir. Der Crowd mit dem Salt, Salt, Salt! We need some salt! Ich soll nach Dathomir? The amount of salt is too damn low! Er hatte sicher gute Gründe. Ich bleibe auf der Mantis, wenn wir dort sind. Rest in Peace, Headphone-User an der Stelle. Für meine Haut. Dieser Ort war einst die Heimat einer starken Gruppe von Machtnutzern, der Schwestern der Nacht. Sie nutzten die Macht? So wie die Jedi? Nein. Diese Hexen dienten nur sich selbst. Mein Bib ist fast leer. Muss ich auffüllen. Auf Täuschung, Illusion, Manipulation. Zabrak? Heißt ein Darth Maul sein Ding heißt Zabrak? Was ist das Wissen? Vor allem, das Wissen so fein. Zebrak oder Zabrak? Also mehrere Leute schreiben Zabrak. Dathomir ist tödlich. Interessante Sache. Wir müssen aufbrechen. Vor allem, dass das so viele Leute wissen. Das ist auch krass. Wir erreichen in Kürze unser düsteres Ziel. Setz dich hin, Kleiner. Was? Oh, Schwestern der Nacht, bitte nicht. Was sind Schwestern der Nacht? Mir sagt dieses ganze Schwestern-Gedöns, sagt mir generell gar nix. Obwohl, ich bin jetzt nicht so krass, ich bin sehr großer Star Wars Fanboy, aber ich setz mich nicht so krass mit der Lore auseinander, dass ich zum Beispiel weiß, wer von welchem Planeten kommt oder wer was für eine Rasse ist. Im Schiff. Drinnen. Ich habe Wände, ich habe Jedi. Alles gut. Er wird ein wenig paranoid, hä? Hast du kurz Zeit? Du bist seit Bracca weit gekommen. Aber dein Ziel ist noch fern. Du sollst wissen, welche Herausforderungen dich noch erwarten. Ich schaff das. Ich kenne deine Fähigkeiten. Darum geht es gar nicht. Ich weiß, was zu tun ist. Ich hab's schon getan. Cal, Selbst die stärksten Jedi. Ich bin nicht Trilla. Ich schaff das. Ich weiß, das habe ich auch nicht gesagt. Ich erwarte nicht, dass ihr irgendwas sagt. Es ist okay, Cere. Echt. Ich sorge mich um dich, Cal. Mehr nicht. Okay. What the fuck is my fucking mission? What the hell is my mission? Can you tell me what my mission is? I have no idea what my mission is. I don't give shits. Da schreibt mir jemand, die sin von Clone Wars Bieger. Was, die Zabrak? Der Darth Maul kommt, is der, ich sag jetzt mal, der Haupt-Merchandise Sith Character. Wow. Zum Glück haben wir da nicht gestanden. Aus Episode 1. Was ist das für ein Ding? Es sieht nicht freundlich aus. Das schaut wirklich nicht freundlich aus, ne? Du kriegst das Doppellichtschwert. Herr Kili Franke, ich mag dich ja nicht enttäuschen, aber if you know what I mean. So, was is jetzt das da? Das is da. Erstmal Lichtschwert in den Arsch. Was du? Wen hat denn das jetzt da angegriffen? Mag ich das überhaupt wissen? Du, das kämpft mit was? Mit was kämpfst denn du? Hey, du, ich bin auch noch da! Halt aber! Au! Alter, was geht mit dir? Alter! Was bist du? Sehr gut. Ein niederer Nydak. Is ein Nydak net das Viech, wo der Luke beim Jabba in die Gruben runnerfallt mit dem Schweinelviech? Is net ein Nydak, also net ein niederer, sondern ein großer Nydak dann der, wo er da in der Gruben halt drin kämpft? Beim Jabba dem Hutten. Setze auf eine starke Verteidigung, um die aggressiven und unerbittlichen Angriffe der Kreatur abzuwehren. Das hab ich gesehen. Kann mit wiederholten Paraden aus dem Gleichgewicht gebracht werden. Okay. Ja. Tolle Sache das. Dennoch weiß ich nicht, wo ich hin muss. Was ist das? Die Tür. Abgeriegelt. Okay, Abkürzung. Alter, machen die Damage. Ach, ich steh im Gift. Wir fallen rüber, BD1. Psst. Na, erst einmal schauen, was da so für Viecher umeinander gichten. Was haben wir da wieder? Wo zur Hölle haben wir da? Alter, chill einmal! Alter, was machen die Schaden? Erstmal scannen, was ist das? Was ist das? Das müssen wir rausfinden, was ist das? Scan. Was? Was? Schon wieder Spinnen, Alter. Fick dich doch. Fluchrückenspinne. Kann Fernangriffe mit giftigem Speichel ausführen, haben wir gespannt. Sondert nach dem Tod eine toxische Säure ab. Ja, toll. Das ist der Grund, warum ich wahrscheinlich einfach geh. Ich glaub, das ist der tasmanische Teufel von Looney Tunes. Alter, good old Looney Tunes, Alter. Good old Looney Tunes made my childhood. Da kann man kraxeln, ich hab's genau gesehen. Okay, okay. I see, I see what you did there. I see. I can see. I can see clearly now. Toll, ich bin wieder am Anfang. Super. Wunderschön. Aber wir können auch da umkrebsen. Da krebsen wir jetzt ein wenig da um. Schauen wir mal, wo der nächste Speicherpunkt ist. Spätestens mal. Ja, haben wir noch 10 Minuten. Da schaffen wir schon noch was. Maul! Speit mich halt nicht, speit mich halt nicht über. Was soll das? Ich mein, was soll das? Jetzt ist mir ein Tritt ins Face. Dann kriegst du noch einen ins Gesicht, dann kriegen wir einen Skillpunkt, dann sin wir zufrieden. Dann sin wir zufrieden. Aber ich weiß nicht, wo ich hin muss! Was ist das da? Ah, Abkürzung, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Aber, ah, ja, die darf man nicht versäumen. Du, die darf man nicht versäumen. Was muss ich da? Schneiden! So, das heißt, das ist die Abkürzung gleich rauf, falls wir mal wieder spontan abnippeln. Ja. Was ist der vielversprechendere Weg? Ich weiß nicht, der da hinten, der da schaut mir eigentlich am vielversprechendsten an, da fett in das Dirl rein. Darum gehen wir auch nicht in die Richtung, sondern links lang. Hab jetzt gehört. Was hast du gefunden? Was ist das? Was ist das? Eine Laterne? Eine Warnung? Unheilvolle Statue. Keine Daten gefunden. Aussehen verheißt nichts Gutes. Toll. Da freue ich mich aber, dass es nichts Gutes heißt. Motherfucker. Dieser Voran wohl wirklich hier? Ungewöhnlich. Der Ort wirkt verlassen, aber... Stop it, get some help. Was machst du hier? Schniedeln, wichsen. Du musst eine Schwester der Nacht sein. Ich dachte, ihr wärt alle tot. Nicht alle. Dathomir ist für dich verboten. Los, verschwinde. Na ja, das geht leider nicht, aber vielleicht könnten wir einander helfen, weißt du? Ruhig. Chill, Alter. Ich bin nicht dein Feind. Dein Handeln sagt etwas anderes. Warte, warte, ich bin nicht hier. Alter, was ist denn sie für eine Alte? Bist du deppert? Der Fremde! In Ordnung. Ich werde dich treffen. Brüder, helft mir! Dein Leben ist verwirkt. Sag es. Sag ich anders, Freundl. Sag ich anders! Was war denn das für ein Gestör, ey? Was hat die für ein Scheißproblem? Ich hab da nix da! Du Kotkauer, du Grintige! Haben wir da Kämmer oder müssen wir da, das ist schon. Die war aber nicht nett. War aber nicht nett. Nachtschwester, hört sich richtig nach einer Emo-Tussi an. So ein bissel schon, ja. So ein bissel so, ich bin mir nicht sicher, soll ich mir jetzt in den Arm ritzen oder in den Oberschenkel? Noch mehr Nachtbrüder. Und die haben einen Pfeilbogen! Du kannst deine Schwäche nicht verbergen. Weil das Anvisieren ist manchmal. Durch dein Maul kämpfen wir, du Feigling. Macht ihn jetzt fertig! Du kannst. Bitte! Ich komm schon noch durch. Feiger Jedi. Brudi, da müssen wir jetzt mal einscannen ins Viech. Ich hör dich, Brüder der, zeig mal. Brüder der Nachtkrieger. Ja, die haben auf alle Fälle so Hörndl-Auswüchse wie ein Darth Maul. Aber sie sind, haben das eigentlich Tätowierungen vom Darth Maul oder ist der so? Also ist das seine Hautfarb auf gut Deutsch? Weiß das auch jemand? Weiß ich zum Beispiel auch nicht. Ich tät sagen, es sind Tätowierungen. Ich bin mir auch nicht sicher. Geschickt und flink, eine starke Verteidigung und die aufmerksame Nutzung von Angriffsmöglichkeiten sind ratsam. Weiche ihnen mit, was? Blockbaren Überkopfangriff aus. Okay. Ja, Brudis, Brudis, Brudis und Sissis, I don't give shitties. I don't give shitties. Hey, wann findet man da eigentlich mal wieder einen Estus? Also einen weiteren Stim, damit ich mich. Oh, leck, Alter, bist du behindert, Alter! Denkst du, du bist mir gewachsen? Ja. Ja, gar nicht schlecht. Zerschnipselt. Zerschnipselt. Ich fühle mich viel besser. Danke. Also ich muss sagen, das Doppellichtschwert is a bissel durcheinander. So, es is. Du gehst. Ah! Es ist der Fremde. Ich werde deine Abwehr brechen und dann dich. Ja. Und ich schubs di einfach obi. Warte, der kann. Blute, Ungeziefer. Hilfe, BD! Die sin schon net so schwach, du sollst nicht. Nein, die sin schon net so schwach, so is es net, gell? So, jetzt tun wir erstmal gemütlich a Kistn aufmachen. Ja, hat man die Stims schon verbraucht, oder? Da sin wir meilenweit entfernt vom nächsten Speicherpunkt, glaub ich. Was ist es, BD? Erhöhte Vorsicht! Ich werde meine Brüder. Piu, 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 piu. Bup, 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 bup. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. So, jetzt werden wir mal genauestens auf der Karten im Auge behalten, wo der nächste Speicherpunkt ist. Da muss ja, was heißt, da muss ja? Ich mein, da kann man schon einigermaßen durchkommen, ohne dass man pausenlos auf die Fotzen kriegt. Aus, was ist denn da wieder los? Mag ich da obi? Mag ich da, ich bin mir nicht sicher, Alter. Hau erst Spind zusammen, hä? Der Feind ist oben! Wow, nein, toller Move. Er zittert vor Angst. Ja, ja. Komm, stell dich uns im Kampf. Ui, der Monster-Move. Herziehung Abstecher. Ah, gehst da Letten aus, du Depp. Alter, Herziehung Abstecher. Bomben-Move, Alter. Hey, BD, was ist das? Was ist das? Zeig mal, was du gefunden hast. Lass mich ran, a Poncho, neues Lichtschwertschalter. Dingsbums. Ma, ich leck mir am Arsch mit deine Schalter. Kein Mensch braucht Schalter. Kein Mensch braucht Schalter, Alter. Was ist das da für Letten am Boden? Lass mich. Lass mich gefälligst in Ruhe. So, was haben wir jetzt da gefunden wieder? Eine Abkürzung. Oh, da vorne Speicherpunkt. Ist da vorne Speicherpunkt? Ist da vorne der Speicherpunkt? Ja. Und dann können wir beim nächsten Mal straight da umeinander dudeln, dann passt es. So, Freunde! Na, zuerst hab ich gemeint, so, ja, schon wieder Star Wars. Hat Spaß gemacht. Hat Spaß gemacht. Hat Spaß gemacht. Kinder, Freunde der Sonne, es ist jetzt 22 Uhr. Der Feskne schreibt, laut Star Wars Wiki sind das Tätowierungen von Darth Maul. Es ist allgemein wahrscheinlich so eine Art Brauch der Zabrak, dass diese Art von Tätowierungen offensichtlich. Ja. Herzlichen Dank für die Information und für die Mühe, das nachzuwikipedian, Mister Feskne. Ansonsten, aber der Chris schreibt, es ist seine Haut. Das Schwarze ist ein Tattoo beim Maul. Also einigen wir uns auf Tattoos. Wenn es im Star Wars Wiki steht, wird schon was Wahres dran sein. Wird schon was Wahres dran sein. Ansonsten, der Sasuke schreibt, an welchen Tagen streamst du Star Wars? Eigentlich jetzt durch, was soll man da? Ich weiß es auch nicht. Sollen wir's noch fertig spielen? Sollen wir's noch fertig spielen? Wie lang brauchen wir noch, ist die Frage. So viel Streams vor der Winterpause haben wir nimmer. Am 18. bin ich nicht da, ja, das ist ein Mittwoch, da bin ich nicht da, da bin ich in der Weihnachtsfeier. Und der letzte Stream ist am Montag vor Weihnachten. Dann ist einmal 2,5 Wochen Ruhe. Ja? Da machen wir Weihnachtsfeier. Saufen wir ein wenig Glühwein, in so einer Mütze auf, also ein wenig Weihnachtsmusi laufen. Halle, durch damit, sicher spielen wir's noch fertig, spiel fertig, hast nimmer so lang, aber ja, schafft mer's auf 4 Stunden, also auf zwei Streams. Man sieht's ja recht schön, man schafft immer so ein Gebiet, so einen Gebietsabschnitt und ein kleines Breckerl. Ja, in den 2 Stunden. Da müssen wir einmal weniger labern, weniger Pause, einfach durch. Der hinten schreibt schon wieder eine Pause. Es ist jedes Jahr an Weihnachten eine Pause und es ist jedes Jahr eine Sommerpause. Ja, genau, schon wieder Pause. Die letzte is ja erst 4 Monat her. Na, was hammer noch? Wie gesagt, insgesamt hab ich 19 Stund durchgespielt, okay. Gut, ich lass diese ganze akribische Erkundungsgeschicht so eigentlich bewusst weg. Tattoos, Haut, is ja doch alles gleich. Bitte fertig spielen, wenn schon fertig spielen. Ich bin eigentlich aa dafür. Ja? Ich bin eigentlich aa dafür, dass mer das solide durchspielen. Ja? Vielleicht schau ich mer mal an, wo mer ungefähr han, ja, und wie lang mer ungefähr noch brauchen, dann seh ich's selber. Aber wir müssen auf alle Fälle fertig werden. Vielleicht spiel ich einmal 10 Meter selber wieder weiter. Ja. Aber die meisten schreiben fertig spielen. Ich mein, die, die jetzt da han, wollen natürlich, wahrscheinlich is die Wahrscheinlichkeit höher, dass se wollen, dass mer's fertig spielen. Sonst waren's nimmer da. Und ich hab mir aa gedacht, so die Leit biegen flächendeckend eigentlich ab nach dem fünften Mal Star Wars. Und es is ja net dafür gedacht, das Spiel ausnahmsweise mal, dass mer da irgendwas Lustiges draus machen oder ein Gaudi-Projekt, sondern das is jetzt sehr Gameplay-mäßig, sehr Story-mäßig und eigentlich recht ernst. Und schön zu sehen, dass ihr aa mit sowas anfangen könnt, zumindest ein Teil von euch. Einige können nix damit anfangen. Gut. Das passt, am 18. hab ich aa Weihnachtsfeier. Glühwein, dies, das, machen mer's, was? Machen mer's so wie bei Tomb Raider. Ja, hören mer 5 Meter vorm Endboss, hören mer auf. Über die Hälfte bist schon ganz leicht, denk mir so bei 70 Prozent soll jetzt sein, okay? Ich schau's mir mal an, wo mer grob san. In der Hoffnung, ohne dass ich mich selber spoilere. Also ich werd mir irgend so einen Walkthrough suchen und dann schauen so da, ja, okay, da wird der Planet dann rot. Oder da hammer grad die neunte Schwester umgebracht und hammer auf Dathomir jetzt da eine Viertelstunde unterwegs. Und dann seh ich schon ungefähr, wie viel das dann textmäßig noch kommt. Und dann sehen mer's schon. Is saugeil und doch trotzdem sau, was? Und trotzdem saunarrisch. Kommen miteinander, umso mehr Gaudi. Miau. Wird schon passen. Wird schon passen, tät ich sagen, oder? Seppel schreibt, keine Pause, du Zipfel. Ja, Gott sei Dank werd das schon ich entscheiden, wann ich Pause mach und wann net. Gott sei Dank. Und über Weihnachten sitzen wir mit Sicherheit net, an die Feiertage und an Silvester, so sitzen wir sicher net her und streamen. Ja, das tut kein Mensch, tut das. Und ich aa net. Darum is 2 Wochen Ruhe. Ganz einfach. Außerdem hat sowieso jeder Urlaub und jeder Ferien, da muss ja jeder mal was anderes tun. Ja, soll ja mir vergönnt sein, dass ich mal in meinem Urlaub eine Ruhe hab. Okay? So. Tja, ansonsten macht doch mehr Spaß, als ich mir das eigentlich eingebildet hab. Spiel is gut. Kannst sagen, was du magst, Spiel is gut, macht Laune. Macht auf alle Fälle Laune. Ich hätt mir gewünscht, dass ich ein bissel früher ins Kampfsystem eikomm. Mittlerweile geht's ja einigermaßen, ja. Stell ich mich nimmer komplett an wie der erste Mensch. Immer noch ein bissel, aber nimmer komplett, ja. Möcht nix anderes hören, Hashtag Zero Death, Hashtag ProGamer. Und hoppala. Und dann, einen Scheiß hab ich Urlaub über die Feiertage. Hashtag hättst was Gescheites gelernt. Ja, was soll ich sagen? Freunde, es war mir eine Ehre, as always. Macht Spaß, wir sehen uns am Montag. Ich bin mir noch nicht sicher, ob am Montag der angekündigte Blädschmerz kommt. Oder ob wir einfach weiterspielen oder einfach beides, Hälfte, Hälfte. Keine Ahnung, wir werden sehen. Am Wochenende kommt auf alle Fälle am Sonntag ein Video, das manche schon kennen, die schon lang dabei sind, die alle, die relativ neu dabei sind, also ein Jahr und kürzer, die kennen's noch nicht. Es wird eine Extended Edition, das ist nicht genau das gleiche Video, aber fast. Für die, die es schon kennen, also es hat einen Wiederanschauwert. Kommt am Sonntag um 1 und dann sehen wir uns am Montag um 20 Uhr in alter Frische. Vielleicht mit Blädschmerz, vielleicht mit Star Wars, vielleicht mit The Long Dark. Ja, wer weiß das schon, was weiß ich. Das werden wir dann schon sehen, Alter. Das machen wir wieder Dachdecker, dann schauen wir wieder und sehen wir schon. Aber der Beckenbauer, oder wie sonst irgendwas. Keine Ahnung. Stund dies, Stund das klingt gut. Ja, siehst das? Ja, vielleicht tun wir das einmal. Vielleicht tun wir das einmal. Dann tun wir in der Pause ein wenig umbauen, dann hau ich euch, was weiß ich, dann hau ich euch ein Video dabei rein und in 2 Minuten Stream umstellen und bla bla bla. Und dann war's das eh. Hashtag konstante Streamverhältnisse. Ja. Dann tät ich sagen, Freunde, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank für alle Donations, die heute auch wieder dabei waren. Haben wir mehr Mitglieder heute gehabt? Ich glaub, heute ist einmal der erste Stream seit langer Zeit, wo kein neues Mitglied dazugekommen ist. Dann vielen Dank an alle alten Mitglieder. Teilweise sind Leute schon fast 2 Jahre dabei. Völliger Irrsinn, das ist was, das geht mir überhaupt nicht schön, aber die haben wahrscheinlich einfach vergessen zum Stornieren. Jo! Es war mir eine Ehre. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Falls ja, lasst einen Daumen nach oben da und aktiviert die Glocke, damit ihr mitkriegt, wann ich zu streamen beginne, damit sich Twitch net fragt, wovon zur Hölle redt der Typ, Alter, was redst du für einen Scheiß da? Ja, ich stream gleichzeitig noch auf YouTube, wie man da unschwer erkennen kann, und da gibt's halt nun mal eine Glocke, ne? Tja, dann ich sag jetzt, haut's euch ins Bett, ich wünsch euch ein schönes Wochenende. Ihr hört's von mir am Sonntagmittag, Videozeit, und am Montag um 20, nein, das hätt's jetzt nimmer braucht, Alter. Gemischt wär's. Schau, die kriegen wir vielleicht irgendwie hin. Weil das Thema, das wir da besprechen müssen, das weiß ich nicht, ob das 2 Stunden ausfüllt. Betrifft das Video. Aber das hört's am Sonntag. So, jetzt schleicht's euch ins Bett. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Vielen herzlichen Dank fürs Dabeisein, as always. Und wir sehen uns. Haut's euch eine. Moment. Habe! Habe die Ehre miteinander. Wo ist denn der Stoppen-Button, Alter? Ich kann's nimmer. Mach aus jetzt! OBS, du Spackenprogramm! Ja, jetzt muss ich sauber aufs Mauspad spinnen.